Hätt ich fast ausgeschütt. Du, hätt ich fast ausgeschütt, gell? Ich hör mich selber, wieso hör ich mich selber? Ah, nochmal. So, ich muss mei Pipp auffüllen. Wenn die voll ist, dann kann's losgehen. Das ist mein Mikrofon, mein neues. Hallo, this is me. The Birger singt ins Mikrofi. Haut dr, ich bin's, der Birger, am Montag um 20 Uhr. Hab dr, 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 dr. Moment, hab ich, hab ich, hab ich. Hab geübt. Hab ich überhaupt nicht. Leck mich am Arsch, was sind denn heut so schnell so viele Leute, was ist los? Chillt's mal, Alter, bin ich nicht mehr fertig. Hashtag Uhrensohn, Kinder, Uhrensohn. Alles, alles, alles Uhrensöhne außer Mama. Ich muss mich jetzt mal zusammenrichten, Alter. Ich hab grad mal, weiß ich nicht. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Ah, so, Moment. So. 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 Ja, immer gut gekleidet. Herr Jodl! Der Herr Jodl. Allweil dieselben Verbrecher. Allweil dieselben Verbrecher. Vergesst wieder Zückel wieder. So, hau wieder da. Moment, fahren wir, fahren wir. Klar. Warte mal. So, jetzt pass auf. Habe die Ehre an den Herrn Renner, an den Meerbeck-Affe, an den Tempermann, die Xenia, an den Puma, an den Louis, an den Fischer King, an den Christian, an die Alessandra, an die Frau Kerndl, an den Puma Killer haben wir schon gehabt. An den Herrn Arthur, an den Herrn Hirsmann, an den Herrn Sporer, an den Herrn Füßl, an nochmal die Xenia, an den Herrn Kratzer, an den Curry TV, an den Louis, an den Hinterbiegler, an den Mortelweh, an den Herrn Baumgartner. Hab ich schnell gucken müssen zwischendrin, das ist ja nicht so schlimm. Der Herr Maxwell Smart, der Herr Gloandalbein, der Herr Marcel Freundorfer, der Herr Klölbl, der Herr Orthuber, der Herr Müller, der Herr, was weiß ich, was es ist. So, damit haben wir den Chat auch ordentlich getriggert, weil jetzt schreiben erst mal alle „Habe die Ehre“. Und dann passt es auch. Tja, Freunde, Star Wars ist vorbei. Star Wars ist vorbei. Ja, und jetzt hört's mal auf, scheiß Jammerei. Star Wars. Ja, was meinst du, was ich denk, wenn ich alle 5 Sekunden hör: „Landwirtschaft, kommt ein Landwirtschaftssimulator, wo kommt das nächste Kruzifix?“ Ziggy! 20 Uhr, halb dritt, was? Hab ich wieder nicht lesen können. Kruzifix. Warum kann ich das aber nicht lesen? Die scheiß beschissene YouTube Superchat Donations. Kann ich aber nicht lesen. So, ich leb. No, Moment, muss ich was trinken? Muss trinken. So. Der Chat checkt überhaupt nix. Ich kann eh nix lesen. Ihr könnt noch so oft „Habe die Ehre“ schreiben, ich kann nix mehr lesen. Sobald ich einmal anfang, fünf Leute zum Grüßen, schreiben ungefähr wahrscheinlich die Hälfte von alle Zuschauer eine: „Habe die Ehre, habe die Ehre, habe die Ehre, habe die Ehre.“ Das, ja. Weiß auch nicht. Soll ich sagen, da hier, weil du sauber zu viel redst, der Häsler. Der Trimax schreibt: „Na sicher.“ How to Schneemaus, mit Sicherheit nicht. Johnny, wo ist ein Heisel? Für Schneemaus gilt dasselbe wie für Gasmaus. Habe die Ehre, du geile Sau. Das schreibt, eine Frau schreibt: „Habe die Ehre, du geile Sau“, das ist immer fragwürdig, das ist immer fragwürdig. Ja, das ist immer fragwürdig. Das ist immer fragwürdig. Ja, Kinder, wir haben ein neues Spiel. Ich hab nicht so recht gewusst, was wir heute noch anfangen sollen. Aber wir haben gedacht, weißt du was, drauf geschissen, jetzt probieren wir einfach den langen Tag. Wenn's was ist, ist was, wenn's nix ist, ist nix. Dann gibt's eine tolle Ankündigung seit Ende letzter Woche. Was ist denn los mit dir? Der Herr Heindl ist jetzt Mitglied. Herr Heindl, Herr Heindl, vergelt's Gott für eine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Squad. Squad. Ich wollt grad sagen, hab am Freitag in Amberg einen Biber getroffen. Der feiert die auch total und war schon einmal im Stream. Ist das serious? Das hat mir der Kisti noch nie gesagt. Das hat der Herr Bibauer auch mir noch nie gesagt. Ich weiß nicht, ob er mich extrem feiert. Kann ich nicht sagen. Geht Addons, Bier und Schnitzel. Was? Heisentutter, vergelt's Gott für den Fünfer. Jetzt einmal langsam, einer nach dem anderen. Geht a Dosenbier und Schnitzel, freilich, freilich. Ja, seitdem der Typ mit Saufen ist, ist das Dosenbier auf einmal auch wieder cool. Zirkel, ich hab dritter Biergeli, 20 Uhr, das hast du geschrieben. Warte mal. Ah, jetzt hat er, das war der dezente Hinweis mit „Nimm den scheiß anderen Ding her“. Merci dir. Was haben wir noch? Der Eli, nochmal, ich hab am Freitag noch einen Biber getroffen, der feiert die Erde, war schon mal im Stream. Also, dass er schon mal im Stream war, das glaub ich, weil der Kisti auch schon mal da war und das sind massive Spätzeln, die zwei. Ob er mich allerdings feiert, weiß ich nicht. Ich glaub, ich bin ihm zu grantig. Der Biber ist's net. Wie ich grüßen muss. Nicht grüßen muss? Keller, vergelt's Gott für den Euro. So, jetzt passen wir Obacht. Wer war da Mitglied? Herr Heindl, ab in den Chat, aber dritte Heindl. So, Kinder, The Long Dark. Ich hab auch nicht gewusst, was wir da sind, sag ich euch ganz ehrlich. Hab ich gedacht, das probieren wir jetzt einfach aus. Ich hab's schon einmal gespielt, vor 2 Jahren oder so. Ich hab keine Ahnung mehr, null. Ich glaub, ich hab's auch nicht, wie lange hab ich's gespielt? Pass auf. 3 Minuten. 3 Minuten Spielzeit. Strong. Strong. Reingeschaut so, na, und wieder zugemacht. Ja, das war mein Spielerlebnis mit The Long Dark bis jetzt. Ja. Werden wir schon sehen, was das ist. Ansonsten, warte mal, jetzt 20:06. Wir haben noch 4 Minuten Bledschmerz. Stimmt, ich wollt was erzählen, Ende letzter Woche. Jetzt pass Obacht. Sollen wir uns was miteinander anschauen? Das müssen wir uns fast miteinander anschauen, weil mit dem hat da hier alles angefangen. Schnauze jetzt! Ich will dein Geld nicht! Advent, Advent, der Bärwurz brennt! Ja, was zählst denn auch, du Depp? Advent, Advent, der Bärwurz brennt. Erst ringst du ein, dann zwei, dann drei, dann vier. Dann haut's dei mim Hirn an de Dier. Was stellst du denn dabei an die Oni? Herr Jager, na. Raus mit die vier, das wird wieder. Ah, du schaust dir aus der Arbeit zu, gell? Sollst du nicht dein Geld verdienen, anstatt ausgeben? Ich weiß nicht, das ist. Raus mit de Viecher. Das wird wieder a scheener OMD im Büro. Weiß ich noch nicht. Ich kann nichts sagen zum Spiel. Herr Spießi! 42. Das ist einmal eine sagenhafte Ansage. 42. So, wir schauen uns jetzt den Trailer an. Hier, Donation Schnauze jetzt. Ich will nicht. Und zwar, Obacht. Mit dem hat nämlich der ganze Sure da angefangen. Und jetzt pass Obacht. Moment. Den tun wir ganz rein, weil's wurscht, die werden mir den erst nicht striken, weil ich jetzt den Trailer herzeig. Capcom, da wird's shit um. Fabi! Haut rein, wie geht's dir? Auf einen schönen Stream. Mir geht's blendend, Alter. Arschlöchern geht's immer gut. Merci, Fabi. So, YouTube-Video schauen, wenn ich jetzt halt umschalt, dann müsst's gehen. So, ich drück jetzt einfach auf Play, aufgepasst. Ja, das müssen wir uns jetzt anschauen. Das hilft uns nix, das müssen wir uns jetzt anschauen. Das dauert jetzt 3 Minuten, los geht's. Es geht jetzt schon wie Butter, wenn ich das 18 da links umseh. Ja, das PlayStation ignorieren wir weg. Oh ja. Don't give in to fear out there, right? How did this happen? All right, calm down, buddy, calm down. Send reinforcements! No! Wait! Hurry up! Oh! Okay. Help me! Das ist ziemlich fett geschrien. Weiß nicht, weiß der eine oder andere vielleicht schon was geschlungen hat? Jill, over here! Oh, Mist! What the hell? How could this many people be infected? This city is completely cut off, isolated. Depp, Alter, Depp! All right, I'm not infected. But right now it's got a hard-on for the only two stars left in town. We don't need a bleeding heart like you getting in the way. STARS office has to be in this direction. Gets worse every night. They don't want the world to know what they've done. Oh, my head. What's wrong with Umbrella? Get in! I can't stop You gotta get out of there. You guys are the ones who caused all of this. No, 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 wait. Come on. We've gotta be dreaming. Ah, gegens Haut, to your face! Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella Corp. Un des schon im fucking April? Bist du deppert? Bist denn du deppert? Alter, des kimmt 10 Tag vor scheiß Cyberpunk. Was haben sie sich denn da denkt? Ach, Alter. Weihnachtsgeld, Biatch. Bürger, i wollt af euch amoi sogen, dass du mir meine Montoge und Mittwoche wirklich verschönerst. Flo? So Schleimspur Ende, haha. Flo, ich weiß net aa net, was ich sag. Ich weiß net aa net, weißt, ich mein, der Name Florian kommt öfter vor auf der Erdkugel, aber ich glaube doch, dass es immer der gleiche ist. Ich weiß aa net. Stop it, get some help. Küsschen aufs Nüsschen. Küss dein Auge, Brudi. Dankeschön. Alter, ich weiß net aa net, was ich sagen soll. Ich weiß net aa net, was ich sagen soll. Ich weiß net aa net, was ich sagen soll. Steffi schreibt, 3. April, des dauert ja noch ewig. Ja, spinnst du? Du weißt schon, wann Resident Evil 2 das Remake da war. Das war im Februar des Jahr. Das kommt quasi 14 Monate später, kommt schon der nächste. Jetzt, Fischer King, wenn ich fragen darf, ist schon was von der, nein, das hätt ich euch schon gesagt. Das war das Erste, was ich heut tun hätt. Birger, wirst du Sons of the Forest spielen? Das ist der zweite Teil von The Forest. Wahrscheinlich ja. Tja, was soll ich jetzt sagen dazu? Es ist so eine, irgendjemand schmeißt schon wieder mit Geld, das wird net angezeigt. Was? Richt einmal dein Greenscreen unten. Das da, das kann ich net richten. Das ist ein Schatten, was soll ich machen? Ja, wenn ich jeden Tag fetter wer. Ah, da! Ah, der ist kaputt. Atzenberger, Resi Depp Evil. Ja, das andere ist richtig, aber manchmal ist es schon ein großer Vorteil, wenn du selbstständig bist. Ober manchmal is scho a großer Vorteil, wennst selbstständig bist. Ja, seien wir uns aber ehrlich, es ist meistens ein Nachteil. Leute, jetzt, was ist denn los schon wieder? Du spielst kalt, vergiss die langen Unterbuchsen, Christopher. Alter, ja, jetzt, Alter, ohne Scheiß. Wir fangen jetzt an zum Spielen. Kinder, Leute, merci, merci, merci. Merci. Merci, Herr Bayer, merci. Ah, Ruhe jetzt, Alter. Spielen wir jetzt irgendwas? Ich wollt euch eigentlich bloß sagen, so, Alter, es gibt Resident Evil 3 Remake, das werden wir so dermaßen, Alter, das werden wir dermaßen spielen. Das werden wir dermaßen spielen, dass du sagst, Alter, gibt's das nicht, werden wir das spielen. Aber weißt du, was wir jetzt tun? Jetzt spielen wir The Long Dark, weil für das haben wir uns eigentlich heute hier versammelt. Und es ist schon wieder 13 nach 8. Ich hab absolut her überhaupt keinen Plan von dem Spiel, ist mir aber scheißegal. Ich drück jetzt auf Spielen und wenn das Spiel sich dann jemals in seiner Dings hier aufmacht, dann weiß ich eh. So, ja, Kinder. Halt die Fressen da. Für dich was das. Und I'm the one and only von, okay. Und you am the one and only von Österreich, haha. Das muss dich nicht jetzt mal 5 Euro kosten. Ihr Österreicher habt einfach zu viel Geld, Alter. Das ist, ich glaub, ihr habt einfach zu viel Geld, Alter. Ja, also wie wir das dann im April handeln, ja, wenn, Spui, hast du einen Ton? Tree Canada. Your purchase of The Long Dark has helped plant 10,000 trees so far. Das heißt, ich hab einmal The Long Dark gekauft für in irgendeinem Sale für Zwickel 50 vor 100 Jahren, für das haben sie 10.000 Baum gepflanzt. Ja, hier, da bin ich fein raus. So, Greta, hock dich hier, dein Maul. So. Errant Pilgrim, Überlebensmodus Update, jetzt verfügbar. Nämlich, ich habe mir sagen lassen, dieses Spiel hat einen Story Mode. Ja, das hat einen Story Mode. Kennst du, kennst du? Kennst du? Ich trink lieber mal, sonst rede ich weiterhin wie ein totaler Volltrottel. Und ist ein Survival-Spiel. Ganz erst Wintermute, oder wenn wir jetzt einfach mal eine neue Story starten. Das ist episodenweise aufgebaut, so wie man das aus manchen Spielen kennt. So, also jetzt, Kruzifix! Leg's ei! Alter Birger, warst einmal mit einem Bierzeltfestl 2020. Frei, weil ich sonst nichts zum tun hab! Ja, also ich geh mit Sicherheit nicht das Risiko, da fragen mich so viele Leute, hier Veranstaltung da, sonst irgendwas, und natürlich denk ich da auch drüber nach. Aber ganz ehrlich, wenn ich ein Bierfest aufstell, Da kommen da so viel junge Leit und da is mit Sicherheit 1 Prozent, 2 Prozent, vielleicht sogar 10 Prozent zu dumm zum Saufen und ich bin schuld. Ja, ganz bestimmt nicht. So, Ruhe jetzt! Ich will euer Geld nicht, ich will's nicht! Und dann die Gscheitschmatzer, die über daherschmatzen, so: „Trinkst du da Wasser, trinkst du da Wasser?“ Ja, vielleicht. Schrei du mal 2 Stunden und sauf a halbe, du Schmatzhauben! Außerdem wär mitten unter der Woch, weiß ich nicht, mehr wie, weiß ich, was ist denn eigentlich der, aber die Tagesanzeige in der Beliebtheit bei dir, alle durchgezockt. NG plus 8 aufwärts. Auch Sekiro. Sekiro hab ich bloß NG plus 3. Ja, ich reagier jetzt nimmer. Ruhe is. Episode 1, Do Not Go Gentle. Man kennt sie. Lauf is strange, ja, nein. Nein, hab ich privat schon durchgespielt. Danke. Und The Long Dark is kein Horrorspiel. Es schaut ein bissel aus wie ein Horrorspiel, is aber keins. Gut, glaub ich, keine Ahnung. Wenn's ein Horrorspiel is, dann werden wir's scheiße finden. So, ich lese vor. Episode 1, Do Not Go Gentle. Mackenzie und Dr. Greenwood werden getrennt. So, Ton aus. Weil diese Drecks-Donations, Alter, ich flipp nimmer aus. So, zack, wer immer das war, merci dir, Ton aus, Wiederschauen. Mackenzie und fucking Dr. Greenwood. Hello, Dr. Green Thumb, das war was anderes. Werden getrennt. Wer immer die zwei sind, das werden wir herausfinden. Nachdem ihr Flugzeug in der nordkanadischen Wildnis abgestürzt ist. Mackenzie kämpft ums Überleben und erkundet die Kleinstadt Milton, in der ihm das Ausmaß der stillen Apokalypse bewusst wird. Was für stille Apokalypse, oder? Kommen da Zombies? Nein, nicht wirklich, oder? Wir haben uns nicht ein Zombie-Spiel gekauft. Das haben wir uns nicht, nein. Also ich hab nichts gegen Zombie-Spiele, um Gottes Willen, aber die haben einfach, ja, mittlerweile so ein bissel ausgelutscht. Egal! Start! Awwe, zack, was geht denn jetzt los? Unerfahrener Überlebender, halb in Bear Grylls, Alter. Oder für Spieler mit gewisser Erfahrung, die eine Mischung aus 10 GB, merci, du willst Geld nicht, du wirst mehr Geld. Ton is aus jetzt! Das nervt nur. Und merci für dein 20er, 25, ich weiß nicht, merci. Merci, jetzt is einmal in Ruhe. Für neue Spieler, die vor allem an bedachter Erkundung und der Geschichte interessiert sind. Die meisten Überlebensmechaniken sind sehr einsteigerfreundlich gehalten. Wilde Tiere können angreifen, sind aber nicht so aggressiv. Ja, also wir haben ja da nicht, hallo, wir haben ja Pro-Gamer und Bear Grylls in einem, eigentlich müssen wir schauen, was das nächste kann. Fähiger Überlebender. Für Spieler mit gewisser Erfahrung, die eine Mischung aus Erkundung und Überlebenskampf suchen. Ja, das ist okay. Wilde Tiere kommen nicht allzu häufig vor, können dich aber aufspüren. Mistmatzen, Mistmatzen. Storm Shadow, merci für die Mitgliedschaft. Das war übrigens der Babyelefant. Die Überlebensmechaniken sind anspruchsvoll, aber es gibt reichlich Ressourcen. Das hört sich gut an, das hört sich, weil es ist so Pi mal Daumen irgendwo zwischen wird schon passen und gelangt. Erfahrener Überlebender, das schauen wir uns gar nicht an. Das Mittelmaß ist immer gut. Weiter, bin ich zufrieden. Hä? Da ist der Bürger von Welt, ist mit dem Mittelmaß zufrieden. Kruzifix, jetzt sag mal, kennt ihr euch mal? Was ist denn los heute schon wieder? Weil Weihnachten ist, haben wir's ja, aus damit, aus damit. Scheißt's voll mit dem Geld, weil's ja wurscht ist. Wir Österreicher haben zu viel Geld. Hä? Was? Es ist wirklich so, gell? Ihr zahlt weniger Steuern wie mir. Ihr zahlt weniger Steuern wie mir. So. Ich bin mit dem Mittelmaß zufrieden. Ja, der Bürger von Welt, der ist hier in der Mitte drin. Der ist nicht hier, der ist nicht hier, der ist irgendwo da. Da, da, hier wohne ich. Das ist meine Baustelle. Story benennen. Story-Modus 1. Oder nehmen wir Bürger-Story mit I. Bewusst mit I. Mit Fenster-I. Annehmen. Tja, lass uns mal gechillt vom Intro sagen, um was es überhaupt geht. Es geht offensichtlich um Äxte und um Schnee. Okay, okay. Akzeptiert. Falls es richtig ist, aber ich glaube, es haben jetzt schon zwei geschrieben, The Lion's Roar. First Aid Kit. Steht im Chat, wie es heißt. Very nice, very nice. Very much, thank you. Das heißt, was wir vorher schon mal. Astrid? Ah! Okay, mir steckt irgendwas in der linken Bratzen. Irgendwas steckt mir in der linken Gichtbratzen drin. Gichtbratzen drin. Astrid! Astrid? Astrid. Hammer mir jetzt schon mittendrin, oder was? Es is keinerlei Erklärung, wer mir san, wo mir herkommen, was mir da dären. Aber irgendwas is abgestürzt. Mir san entweder der Mackenzie oder der Dr. Greenwood. Glaub ich. Ah! Kleines Schlagerl. Oh! The Joker. Feels like another record cold snap on the way. I'd better get a fire going before the pipes freeze up again. So viel dazu. Audio is Englisch. Ihr werd's also da unten mitlesen müssen, wer sich des Englischen nicht bemächtigt fühlt. Ich muss teilweise auch mitlesen, so is es net. So, natürlich hab ich jetzt net gelesen, was ich eigentlich tun muss. Ich bloß irgendwo, Alter, die Maussteuerung schon wieder. Ich schau mei Maus bloß an und ich schau irgendwo die Weltgeschichte umeinander. Anpassen, hier, Steuerung, Gamepad, my ass. Mausempfindlichkeit, die tust du mir gleich oben auf 20. Empfindlichkeit, Zielen, ja, die tust du mir auf 35. So, okay. Ja, is immer noch fragwürdig, immer noch fragwürdig, immer noch fragwürdig, Alter. Immer noch fragwürdig. Ja, das sollt ich vielleicht auch mal vor dem Spiel mal. Ja, dann machst du mal 10 und dann machen wir da, wenn das genauso krass umeinander flippt. So. Schauen wir mal. Ja, viel besser, viel besser. So, wir haben also da, was der, oh, Streichhölzer. Nehmen, zurücklassen. Holzstreichhölzer. Weiß ich nicht, was gibt's denn sonst noch Streichhölzer? Aus Bambus, keine Ahnung. Was haben wir da? Schnaps. Erst einmal sauber. Was ist das? Ein Caribou. Caribou. Erst einmal straight to your face. Gut. Ich soll ein Feier machen, hat's geheißen. Ich hab's ja mitgekriegt. Da, sauber schier hageln, mal sauber einhageln. Tannenholz! Das nehmen wir mit. Hab ich die Zunderbündel. Ein kleines Bündel aus brennbarem Material, Papier, Wolle, Stoff, trockener Rinde oder Nadeln und so weiter, das man braucht, um Feuer zu machen. Okay. Was haben wir da sonst noch so umeinander stehen? Karte. Oh, Karte, wichtig. Dad used to fly there all the time. Great Bear Island. Not much reason to go there these days, since the quakes and all. Was für ein, was, was, was? Oh, da haben wir einen Topf. Ah, einen Topf nehmen wir, mir backen mal alles ein. Okay, wir haben einen Flieger, okay. Jetzt machen wir mehr Holz. Feuer machen. Um Gottes Willen, nicht, aber okay, was? Grundchance im Feuer machen. Okay, Brennzeit, Stunden 31 Minuten, Erfolgschance 60 %. Was werden wir jetzt da brauchen? Da werden wir wahrscheinlich brauchen. Was soll jetzt da? Brandbeschleuniger optional. Also, ach so. Ich verstehe. Meine Aktion ist Feuer machen und ich hab diese drei Sachen, die brauche ich und das da unten ist, okay, verstehe. Feuer machen, Feuer machen. Herr Stocker! Habe die Ehre, im Vollbier Squad, ab in den Chat, habt ihr? Ja, Kinder, das dauert aber schon ein wenig lang, dieses Feuer machen. Ja? Währenddessen erzählt er die Geschichte von den Gefährten und so einem komischen Ring. Holzofen, 1 Stunde 34 Minuten plus 8 Grad. Ist aber nicht so heiß, das Feuer. Ist aber nicht so heiß. Aber nicht so heiß. Zunderholz, nimm mal Zedernholz, nimm mal alles mit da, freilich, hau rein. Hey, was genau soll ich jetzt machen eigentlich? Kochplatz. Da schau hin. Da schau hin. Kochtopf. Dann haben wir Feuer aus. Was soll mir überhaupt dären? Warum? Warum? Ja, wow! Ich habe aber keinen Inhalt für den Kochtopf! Weiß ich, was ich da sehe? Ah, da kann man rausgehen. Okay, so. Wir steigen mal jetzt einfach mal in den Flieger ein, würd ich vorschlagen. Und machen wir das Radio ein. Na, was haben wir da? I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year. Okay. Mackenzies Parka, das heißt quasi, mir haben der Mackenzie. Klappe öffnen, leer. Keine Gegenstände im Behälter, keine Gegenstände im Inventar. Ja. Okay. Was tun wir hier? Da ist Scheißhaus drin, das hätt ich da run. Damn, I was right. Pipes froze up again. Pipes froze up again. God damn you, pipes. Ich weiß nicht, für was mach ich da drinnen Feier. Hallo? Hallo? Oh, was haben wir da? Schokoriegel, Schokoriegel, gut. Schokoriegel kann man brauchen, Karton. Oh, auseinandernehmen, okay, man kann einen Karton zlegen. Ich mein, es ist, was? Guess I could take a nap. Oh, taking a nap. I like taking a nap. Na, dann schlafen wir dabei. Ich hab keine Ahnung, was wir mit dir. Was tun wir hier? Ah, rechts oben Tag-Nacht-Anzeige, okay, okay. Neues Ziel, geh ans Telefon. Okay. Okay. Ich bin der Telefonmann. Ich geh morgens, ich geh abends an das Telefon dran. Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking. I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn Whoa, whoa, slow down, Maureen. What are you talking about? She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. Ich geh a wenig auf die Seite. I know you need the money. But the weather service. It's okay, Maureen. I've got it from here. Wieso schau ich aus wie ein Clown? What are you doing here? It's been a while, I know. Yeah. Years. I haven't heard from you since. I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important. Well, what brings you? I mean, are you sick? No. Haben die mal geschmust a wenig? But I need to get to someone who is. Right. So you're still a doctor? Yes, I'm still a doctor. Hello, my name's Dr. Kreacher. Hey, Edelweiss, wie geht's, gut? I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear. Someone there is very sick. Great Bear? There's nothing there anymore. Not since. I know. But I have to get there. Seit was gibt's da nix mehr? Was? Still trying to save the world, huh? Somebody has to. What's that supposed to mean? Mackenzie, Will, I didn't come here to fight about the past. I need a pilot to take me somewhere remote. Someone who won't ask too many questions. Someone I can trust. Wait, questions? Astrid, are you in trouble? Are you gonna help me or not? What's in the case? See, there's that thing about no questions, remember? What's in the case, Astrid? No questions. Anthrax! Look, the weather out there is bad. Auf CD! Bad. But it's getting worse. You walk in here after years. I could have been dead. You could have been. And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you in some mystery metal case to some remote wilderness outpost, all because you walked in here and asked me to? Yes. Astrid, you can't bring him back. This isn't about that. I know how hard it's been. No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything. Merci. You don't think I feel it too? Are you gonna take me or not? The longer I wait, the worse it'll get. Damn it. Look, I don't have time for this. Wait. The worse what will get? Why do I have a feeling you're not talking about the weather? Because I'm not. Guter Mo, schmier dir mal die Hosn ein, weil die gfriert in die nächsten 3 Minuten an. Das garantier ich dir. Better buckle up tight, 'cause it's gonna be a rough ride. Er fliegt jetzt die Tour. Okay, das ist eine gute Idee. Kann ich jetzt schon sagen, ich mein, es ist ja schon gespoilert worden in der kurzen Missionsbeschreibung oder Episodenbeschreibung, dass die jetzt abstürzen. Das ist auch klar. Also, das ist auch klar. Ansonsten hab ich auch gemeint, da geht der Orkan, der Schneefall drüber und freilich fliegen wir. Freilich kannst du mitfliegen. To get us out to Great Bear and back leaves almost no capacity for cargo. Kruzifix, mir Ohrwaschel juckt. If we're too Wurschtenberger, nicht kratzen! Kruzifix. I'll have to be careful about what else I take with me. Was? Wähle zusätzliche Fracht aus. Ja, da ich schwerst davon ausgehe, dass wir abstürzen, muss es jetzt die Wahl gut gewählt sein. Ha, die gut gewählte Wahl, wer hätte das gedacht? Lade Astrids Ausrüstung in das Flugzeug, wähle zusätzliche Fracht aus. Optional, warte die Zeit ab. Dir ist kalt, mach ein Feuer. Untersuche den Hangar, du bist müde, mach ein Nickerchen, geh ans Telefon. Ja, ich bin der Telefonmann. Brudi, ich geh dann an das Telefon ran. So, also irgendwas müssen wir machen. Water, energy bars, purification tablets. Notfallnahrung is gut. Was hammer da? Erste-Hilfe-Set is aa wichtig. Nemmer mit. Nemmer mit. Hammer? Probably best to have some extra meds just in case. Ah, some extra meds just in case, just in case. Das is sicher was amol in der Kirch, dass sie abstürzt, Kinder. Ich nemm alles mit, was es gibt. Der Herdplatten, nimm's mit, billiger Elektroschrott, funktioniert nie. Crap. Never works when you need it. Naja, sonst. Was is das? Lichtquellen, Essen, Tagebuch. Okay. Oh, was hammer da? Astrids Koffer. Serious case. Astrid's traveling pretty light. Wherever she's going, she must not be planning to stay long. Okay, okay. Das heißt, ich muss jetzt den Scheiß da ummi tun und kann wahrscheinlich net alles einlegen, oder? So, nemmer extra Nahrung oder nemmer die Erste-Hilfe-Sachen? Just need to grab my parka and we can go. Ich hab so das Gefühl, dass anfangs die Nahrung wichtiger is als Erste Hilfe. Okay? So. Schnapp dir dein Parka, Herman Parker, Mackenzies Parka. Los geht's. Ah, da hammer mich direkt in der Luft. Da hammer mich direkt in der Luft drin. Ah, direkt in der Luft. Abstürzen in drei, zwei, eins. You're still wearing it. Huh? Wearing what? Your ring. Our ring. Ah, sie waren mal verheiratet. Yeah, I mean, Die Stimmen sin ein bissel massiv leise. Ich weiß jetzt net, wie ich das auf die Schnelle ändern soll. I wear mine too. Why? Memories, I guess. I thought you wanted to forget. Not all of it. Look, I should have looked for you. It's okay. I've kept busy. I've moved on. You sure? Because this all seems pretty familiar. You still working with that researcher, Dr. what's his name? Dr. F. I'm not working at the center anymore. Mich. Well, then where? Warum reden die so leise? Und warum hört man eigentlich von diesem Flugzeug nichts? Freelance doctor. That sounds legit. I don't question your life choices, Mackenzie. Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking in the daytime. Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control. I know, okay? I'm not here to fight, really. Also, ich weiß net, hat man da jetzt irgendwo außergehört? Er hat sie hängen lassen. Sie waren verheiratet. Jetzt kommt sie, möcht, dass sie ihm hilft. So wie's alle sind. Verdammte Weiberei. Zuerst so, du Huren! Und dann doch wieder so, oh, aber kannst du nur schnell. Classic woman! Woman! Will, shut up for a second. Something's wrong. Something's wrong? Holy shit! No! That is not good. No. Power's gone. Whole electrical system looks fried. Wie konnte das nur passieren? What's happening? No power means we're going down. Hold tight. Will? Handl halten hat schon immer geholfen. Hat schon immer geholfen, Alter. Stehst mit der Boeing 757 aus 5 Kilometer an, Handl halten. Regelt den Shit, Alter. Nix mit Sicherheitsposition auf den Schoß legen und so ein Scheiß. Dreck. Dreck, Alter. Handl halten. Regelt den Dreck. Bricht der Vulkan aus. Erst mal Handl halten. So. Autschen. Astrid! Astrid, ich bitte dich! Must have gone right through the windshield. Trees broke by fall. Bäume haben meinen Fall. Kapitel 2. Wir haben ja quasi schon ein Kapitel gespielt. Okay. Stoppe den Blutverlust mit erster Hilfe. Ja, wow. Gott sei Dank, dass wir das Essen mitgenommen haben. Gott sei Dank. Ich hab keine. Holzbrikett. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Finde Verbände oder stelle sie aus Stoff her, um Blutverlust zu verhindern. J für weiter. Wie tu ich denn das? Hilfe, Hilfe! Hilfe! Ah! Was ist das alles? Schmerzen, Flugabsturzopfer. Du, du, du Arschloch, du Flugabsturzopfer. Rechter Fuß, linke Hand, linke Hand, rechter Fuß. Was für ein Verband, Alter? J, warum schmeißt du dem 10, dass beim nächsten Christkindlmarkt nicht verdurscht? Du weiter so mit dem. Merci dir. Schmeißt euch jetzt halt mal eine 10. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Hallo. Hallo, this is a me. It's a me. My name, ein Stock. Ich brauch Stoff. Ich brauch Stoff. Ich blut. Hätt ich mir den Verband jetzt besser mal wahrscheinlich um Bratzen rundum gebunden, oder? Aber das ist. Okay. Zeitungspapier schadet auch nicht. Dass man da oben bleiben muss, das nervt. Streie. Oh, was zum Goißen? Ein wenig was zum. Hier. Dosenfanta saufen. Ja, und dann? Was haben wir da? Zeitungspapier? Ich brauch kein Zeitungspapier, ich brauch Stoffadern. Wie bin ich in das Menü reingekommen? Ah, da. Trinken. Erste Hilfe. Keine Erste-Hilfe-Gegenstände im Rucksack. Das ist doch gelogen. Tagebuch. Leute, ich weiß nicht, was ich tun soll. Hilfe! Hilfe! Nein, ich möchte nicht trinken. Ich möchte irgendwas herstellen. Ja, das hab ich mir mal blind alles sei. Ja, Regel Nummer 1 bei jedem Survival-Überlebenden. Phase 1, Scheißdreck sammeln. Phase 2, deinen Eigenurin trinken. Phase 3, Metallschrottsplitter. Ja, den kann man brauchen, Alter. Nimm mit, nimm mit, was du stark bist. Ich weiß überhaupt nicht, was wir da tun. Okay. Da ist eine Höhle. Höhlen sind gut. Höhlige Höhle. Zedernholz. Ja, nimm mit. Nimm mit, was du stark bist. Nutze Feuer, um Schnee zu schmelzen, Essen zu kochen und den Rest hab ich nicht gelesen. Mad Mac Gaming, Achtung Bürger, ist wieder verpeilt. Meister, du blutst nimmer. Was, wie, ich blut nimmer? Ich hab quasi jetzt einen trickenden Stoffadern gefunden und ich hab einen trickenden Stoffadern gefunden und jetzt blut ich nimmer. Wow. The logics are real. Das ist also mein Bett. Verbinde erst die Wunde und wärme die Höhle auf. Ha, siehst du, ich hab die Wunde noch nicht verbunden. Wie denn? Wo denn? Wie kann ich? Ah, ja, jetzt pass auf, Feuer machen. Ah, da schau hin. Da schau hin. Da tun wir jetzt einmal sauber hier. Was brauchen wir da alles? Denselben Scheiß wie vorher. Aha, aha. Ja, ja. Feuer machen. So, hier. Den da. Den da. So wie sie es vor 6000 Jahren schon gemacht haben. Bear Grylls würde das Fanta wegwerfen, Urin schmeckt nämlich, der das Fanta wegschütten, reinpissen und wobei man das da wieder falsch verstehen kann. I don't feel so good. I need to rest up. I don't feel so good. Ja, aber ich hab da, was ist mit meiner Wunde? Ich hab doch gesagt, ich muss die Wunde, irgendwas mit Wunden da. Lichtquellen. Oh, da, Holzstreu, brauchen wir nicht, brauchen wir nicht. Ja, ja, pflanzen wir uns erst einmal hin. Ja, ja, erst mal eine Runde schlafen, ein wenig heiten, jawohl. Ja? Oh, schau, oh, schau, ich bin offensichtlich Schamane, Alter. Ich leg mich einfach in ein Staudernnest ein und dann, hey, ich hab ein Loch in der Hand. Oh, geil, das ist ein Staudernnest. Hey, das Loch ist weg, passt. Because she's hurt. I'm a doctor. Or worse. I'd better get back up to the crash site. Ah ja. Also jetzt muss ich die Alte doch wieder suchen. Und jetzt? Also ich hab da, das seht ihr leider Gottes schon wieder nicht, was schon wieder ein bisschen dumm ist. Moment. Da muss ich mich wieder auf die anderen Seiten transportieren. Moment. Machen wir so. Achtung, Achtung, Achtung! Lecker, it's fucking magic. So. Geht um. So, jetzt bin ich auf der anderen Seite herin. Da, damit ihr das da auf der anderen Seite nicht sehen könnt. Jetzt hab ich quasi ein bisschen Untertemperatur. Dann haben wir so ein Augensymbol. Mein Auge ist offensichtlich tipptopp. Dann hab ich da so ein Blütensymbol, das irgendwie ausschaut, als wär's nicht so gut. Und ein Magensymbol mit so einem Kreis rundum, das mir quasi sagt, so, ja, das ist auch nicht so gut. Also das heißt, wir brauchen was zum Essen. Wenn ich das jetzt da irgendwas interpretieren müsste. Vielleicht sollten wir uns aber auch mehr aufwärmen. Wobei da der Pfeil nach oben zeigt. Das wird wahrscheinlich bedeuten: Hodern! Her mit dem Hodern! Jawohl, ein wenig Holz, das brauchen wir alles. Da ein wenig Zunder her, Altholz, jawohl. So, haben wir so was wie, also, ah ja. Klettere aus der Schlucht, versuche aus der Schlucht zu klettern. Ist es jetzt schon so eine super geile Idee? Ich weiß nicht. Schau hier, was wir alles haben. Was wir alles haben. Hey, da musst du. Was ist denn jetzt? Kann ich die Kisten fünfmal zlingen, oder was? Nein. Hoppala, zwei Koppel aus der Couch, Entschuldigung, das wollt ich nicht. Altholz, ja, hau her mit dem Scheiß. Her mit dem Scheiß. Bear Grylls sagt, du kannst nie genug Altholz dabei haben. Brudi, Altholz ist der Shit. Wieso hab ich Schuhe? Mackenzies Stiefel, wieso haben die in meinem Inventar? Hab ich die nicht an? Jo. Hab ich die an? Wo ist mein Inventar? Da ist mein Inventar. Zeig's mal. Keine Leiden, aha. Kalorien 101. Ist aber nicht so viel für einen erwachsenen Mann. Und warum zum Teufel bin ich so kasig? Wieso bin ich so kasig? Das, wenn noch lang so weitergeht, dann gefrieren mir die Nas und Taschenlampe, ich mein, schau mich an. So, wir haben unterkühlt, wir haben, ach, das ist kein Blut, das ist Wasser. Ausgeruht ist quasi das Augen, okay. Und ausgehungert sind wir wie Sau. Ja, was soll ich jetzt da sagen? So, jetzt werden wir nicht fressen können. Wuh! Ah, nicht, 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 nicht! Nicht da oben. Bist du deppert? So. Wie kommen wir da rauf? Über den Holzstecker da, oder was? Ich will da rauf. Du musst da raus. Oh, ein Zweig. Den bauen wir auseinander und dann kriegen wir einen Stock. Wenn ich das richtig verstanden hab. Stelle deinen Zustand wieder her, indem du dich ausruhst. Was genau soll denn der Kas? Ich soll doch auf die Unfallstelle da aufgraben. Ich soll doch da irgendwie klettern. Wo soll ich denn klettern? Ach, da geht's lang. Warte mal. Ja, da schauen wir jetzt gleich mal. Da schauen wir jetzt gleich mal. Mehr Ausgeruhtheit geht massiv nach unten. Ich brauch was zum Fressen, Kinder. Haben wir nicht? Haben wir nicht? Wir haben doch da irgendwas zum Essen mitgenommen, oder? Tagebuch, trinken. Essen. Da muss doch irgendwo. I could probably climb that. Da ein Bärli. Da sind Bärli. Und was zum Trinken haben wir ja auch. Hau doch die Fanta ein, Pfotzen! Saure Fanta, die hat noch nie geschadet. So. Und jetzt? Ah. Oh, er ist der Affenmann. Warum baust du mich? Hagebutten! Was tut er denn? Bist du besoffen? Nicht runter! Nicht runter! Nein, das wollt ich nicht. Ich wollt ein Bärli pflücken. Ich mag ein Bärli pflücken. Ein bissel Bärli. Oder mein Herz pumpert schon. Ich bin doch gleich hin. Bin ich gleich hin? Wuhu! Jawohl. Hier, da geht ein Hagebutten. Cold in my life. Alter, was tut denn der? Torkelt der umeinander? Zauberhafte Hagebutten. Alter, ich weiß nicht, was da mit. Ah! Ich fall gleich da runter! Stop it! Ich muss zurück, oder? Ich muss mich aufwärmen, schau hin, der friert gleich. Ich bin gleich hin. I could eat anything. Ja, dann friss mal die Händ voll Hagebutten, was weiß denn ich? Friss meinetwegen das Altholz. Ja, Alter, jetzt chill mal, was ist los mit dir? Ich kann nicht mehr gehen. Ich kann nicht mehr gehen. Feuer machen, das werden wir nimmer schaffen. Warte mal. Ich kann nicht. Ich muss was essen. Wir müssen Feuer machen, sonst. Du saufst da, was ist los mit dir? Ich triff nix mehr. Also keine Ahnung, wenn wir jetzt im Feuer machen sterben, dann kann ich ihm auch nicht helfen. Hör mal, dann kann ich ihm nicht helfen. Flocko, vergesst wieder nicht so viele Dosen Bier saufen. Mein Gott, dieser Typ mit zwei Wörter. So heut auf morgen bekannt worden. Frag ich mich manchmal, für was man ich mir gib. Fire's life out here. So, zu schlafende Stunden haust jetzt einfach mal eine Stunde. Jetzt legen wir uns erst mal eine Stunde auf das Öhrchen. Eine Stunde auf das Öhrchen. Dann suchen wir uns Möhrchen. Oder wir sterben einfach. Ich glaub, wir sterben einfach. Kann ich jetzt nicht da irgendwie, jetzt warte mal. Garen, Wasser, ja, wieder auseinandernehmen, ja. So, jetzt hab ich meine Feuerstelle zerstört, jetzt gibt's kein Zurück mehr, jetzt müssen wir da rauf. Jetzt müssen wir da rauf, da wird schon irgendwas geben. Ich mein, wir sehen uns jetzt sowieso gleich von dem Von dem Baamstamm da, ich mein, schau, hier, renn, renn, mein Gott. Was tust denn du? My feet. Ja, wer braucht schon Fieß, wenn er Arm hat? Jetzt, was tust denn du? Du liegst jetzt am Boden dort, oder was, bist du besoffen? Du saufst doch! Hallo? Zero deaths! Net wirklich. Checkpoint. Net wirklich. I don't feel so good. Ja, das möcht ich aber aa hoffen. So. Ah, net, okay, nochmal. Okay, das is gar net so einfach. Ich weiß überhaupt net, was wir überhaupt tun müssen. Jetzt haust erst einmal da, semmelst einmal nochmal sauber da ein Feuer hin. So, Feuer, nochmal. Nur die Ruhe. Come on. Ey, wo gibt's da was zum Essen? Tut mir leid, ich hab net gewusst, dass man innerhalb von 5 Minuten an Hungertod stirbt. Damn, that smarts. Was war denn jetzt? Hab ich mich jetzt selber angezündet? Was? Kannst du einfach ein Feuer machen, aber. Chill, Brudi. Chill. Unterkühlungsrisiko geheilt. Geheilt. So, jetzt pennen wir erst einmal. Und dann? Brauch ich was zum Essen? Ja, was soll ich machen? Astrid hasn't come looking for me. Which means she can't come looking for me. Jetzt wärmen wir uns erst mal auf, okay? Jetzt werden wir sofort noch mehr Feuer machen. Ja, laber net so viel, sondern mach ein Feuer. Weniger bla bla, mehr Brutzel, Brutzel. Feuer mal, aufwärmen. Ja, sauber reinlittern und dann straight den Baam auf. Hagebutten mitnehmen und da oben werden wir dann schon irgendeinen, weiß ich net, Snickers finden. Na? Na, geht doch. Was? Ah ja, ich hab ja eine Chance, das Feuer zu verkacken. Das wollen wir nicht. Come on. That didn't work. Was? Möchtst du mich verarschen? Bist du zu behindert zum Feuer machen? Mit einem Zündhölzl, du Trottel! Hä? Brennt's schon, ne? Oh! Turned out pretty well. Turned out pretty well. Dosenfanta saufen. So, jetzt wärmen wir uns erst einmal auf. Ja? Jetzt, das brennt jetzt 27 Minuten. Kann ich da jetzt irgendwas garen? Mit was denn? Recycelte Dose. Ja, und dann? Weil ich, Brennstoff hinzufügen. Altholz. Ich hab doch Holzbrikett. Ja, das hauen wir ein. Das hauen wir ein. Okay. Zedernholz, hauen wir ein. Du, weil's wurscht is, was kostet die Welt? Und dann aufheben. Ja, wie sammel ich die da jetzt schnell? Ich muss doch da jetzt mal schnell sammeln. Wie nimmt man das? Tagebuch, Lichtquellen, Lageraktion. Ah, recycelte Dose. Ja, und die kann ich jetzt da hin. Was? Ah! Mackenzie lungert am Haselinselhangar herum und wartet darauf, dass etwas passiert. Cool Story, Bro. Kann ich mit der was? Ich muss ja da irgendwie. Tu da in Schnee ein! Was, du Trottel! Du da in Schnee ein, dann stellst du da ein wenig das Feuer auf, wie hast du Wasser? Aber nein, aber nein! So, ich darf jetzt sagen, unsere Kreise da links unten, die sind alle weiß. Die sind alle weiß, jetzt probieren wir's einfach nochmal. Kann man da schnell speichern? Ja, kann man. F5, sehr gut. Ich glaub, dass die Schnellspeicherei unser bester Freund wird. So, ein bissel Holzzeig zusammenklauben. Ein wenig Holz brauchen wir. Ja? So. Was hammer da? Karton. Ja, her mit dem Schund. Her mit dem Schund. Ja, freilich. Was, werren mer schon wieder unterkühlt? Möchtst du total verarschen? Ja, das werren mer schon überleben jetzt. Gas, auf wieder. Auf wieder, du siehst, der wackelt ja wie so, der wackelt umeinander, Alter, dass du sagst, gibt's das. Ja, I can probably climb that. Ja, und in 5 Minuten stirbst du am Hungertod, du Depp. Hey, ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ja, tust du ein wenig ein Hagebutterl, tust mir ein wenig ein Hagebutterl, tust mir her, ja, freilich. Ein wenig ein Hagebutterl, her mit dem Ding. Hagebutte, die Frucht eines Wildrosenstrauchs, kann als Tee zubereitet werden, der Schmerzen lindert. Das ist eine gute, das ist eine gute. Oh, da noch, die nehmen wir mit, die nehmen wir mit. Ja, hier Schmerzen lindern ist immer gut. Wir wissen zwar noch nicht, wie man Wasser sammelt, aber ist scheißegal. Mehr Hagebutten. Pro-Tipp! So viel einheizen, dass es mit dem Treibhauseffekt einfach keinen Winter mehr gibt. Greta hat den Chat verlassen. So, ja, was zum Henker hilft mir das jetzt? Nix. Da können wir weiter kraxeln. Kraxeln müssen wir, kraxeln, kraxeln! Da werren wir schon nicht gleich erfrieren. Du musst jetzt da mal, du musst. I think I'm gonna make it. So, was hammer da noch? Was hammer da noch? Starren, starren, können wir nicht brauchen. Wir brauchen auf alle Fälle auch irgendwas zum Anziehen mit der Fremme. Sag das, was ist, wir haben da 1 Sekunde rausgehen, weg was, weg. Da haben wir sofort erfroren. Aufgegraben zum Flieger. Mehr Hagebutten eingesammelt. Los geht's. Finally made it. Du sollst nicht arbeiten, nein, wieso kommt mein Control, damn you, controls! How dare you! How dare you! Weißt, vor 30 Jahren, ja, vor 30 Jahren, glaub ich, oder vor 40 Jahren, hat vor so einem Klimagipfel schon einmal ein kleines Kind gewarnt. Hat auch nichts gebracht. Haben sie sich dieses Jahr gedacht, was hilft noch mehr wie ein kleines Kind? Ja, ein kleines behindertes Kind. Was? Darf er das? Wo muss ich hin? Ich muss zum Flieger. Schneller! Kinder mit der Fremme! Kinder mit der Fremme, das geht ja so nicht. Das kann ja so nicht. Was haben wir da? Nix. Okay. Los geht's. Was haben wir da? Nix. Oh, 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 der Flieger. Oh. Plane. Not sure which of us looks worse. Poor girl. This isn't how things were supposed to end. Alter, du weißt doch. Wir wissen doch noch gar nicht, ob die hieß. Orangenlimo, nehmen wir. Stoff, nehmen wir mit. Mackenzie's Parka. Ah, der ist gut. Der rettet, der saved uns den Ass. Wähle im Kreismenü Zustand und öffne dann die Registerkarte Kleidung, um Kleidungsstücke anzuziehen und auszuziehen. Was? Zustand? Was kann ich jetzt da tun? Das hat er doch eh alles so. Wir haben quasi eine Unterhosen an, eine lange, eine saubere lange Unterpempe, weil ohne die geht einmal überhaupt nix. Ohne die, da brauchst du nicht einmal, da brauchst du noch nicht einmal, da brauchst du noch nicht einmal, weißt du schon? Was haben wir da? Oh. Die wichtige Utan. Oh ja. Her mit, oh ja, Fleece-Fäustlinge. Antibiotika. Ich seh schon, man kann sich da richtig equippen quasi. Ich hab schon gesehen, die Kleidungsstücke haben so ein bisschen Stats. Ja, das sind bloß 999 Möglichkeiten. Du hast Zeit ohne Ende. Außerdem die geschissene Plastikbox, die ist mit dem Hacke gleich aufgedroschen. Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it. Astrid was ready to die for it. Already died for it. Dann glaub ich, ist der T-Virus drin, wenn ich's nicht besser wissen tät. Halte nach Hinweisen Ausschau. Ja, Kinder, aber wir erfrieren hier. Erste Hilfe, trinken, essen. Hau dir erst einmal ein Müsliriegel rein, jawohl. Straight to your face. Oh, what a way to die. Wieso hab ich jetzt eine Lebensmittelvergiftung? I just wanna die. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. Was? Ja, das sauft man weg, wurscht. Da liegt noch mehr so ein Zeug umeinander. Wasserreinigungstabletten. Kann man brauchen. Energieriegel, ja. Wasserflasche, ja. Ja. Schön. So, mehr Holz. Hab ich schon gesehen, wir brauchen viel mehr Holz, damit wir wieder ein paar Stunden schlafen können und das Feuer weiter brennt, weil sonst erfrieren wir. Stell dir deinen Zustand, indem du dich ausruhst. Ich komme! Schau, ja, das ist ja die Zeit zum Ausruhen, oder? Ich muss looten. Oder? Looten. Abgenutzte Daunenweste. Oh, da, ein paar Säcke. Jawohl. Ohne Säcke kannst di wirklich aa derscheißen gehn. Oh, Magnesiumfackel hammer aa gefunden, okay. Okay. Nein, Mann, net sterben! Net sterben! Was tu ich gegen Lebensmittelvergiftung? Ich weiß net! Behandlung! Oder en Tee! Ich hab doch da irgendwas! Ich hab doch da irgendwas! Schneller! Nimm das! Nimm's! Ah. Oh. Es geht wieder, es geht wieder. So, wie zieh ich jetzt so e Gewandzeig an? Ich hab doch jetzt da e Westen gefunden. Hä? Die is doch mit Sicherheit. Wie tu ich denn das? Ja, Kleidung, wo is denn jetzt die Westen hin? Ich hab doch grad, da is e Westen. Was kann ich mit den Aktionen? Reparieren, zerlegen. Ja, das is doch Käse. Das is Käse. Wie, na, ablegen, Aktion. Wieso kann, ich versteh nicht. Der äußere Schicht steht da. Okay. Das heißt quasi, das kann ich net anziehen, weil. Wieso kann ich das net anziehen? Versteh ich net. Wie tut man das? Ah. Ach, da hinten is es dann aufgeklärt. Okay, verstehe. Verstehe, verstehe. Aussehen, Aktionen. Aktion, anlegen. Okay. Du hast keine solche Kleidung, hammer net. Kinder, oh Gott, mir sterben doch schon wieder. Warum sterben mir jetzt? Ich hab doch keinem Menschen irgendwas da. Müssen mir improvisieren. Kinder, müssen mir improvisieren. Machen mir da schnell Feier. Machen mir da schnell Feier. Vielleicht. Ich versteh's net. Ich versteh net, an was mir sterben. Und das innerhalb von einer Minuten. You serious? Späh, du bist schneller deinstalliert, wirst schauen. Möchtst du mich verarschen? An was stirb ich da? Okay. I've been looking for you. Astrid's back. Es muss offensichtlich schneller gehen. Ja. So, den geschissenen Scheißbeil. Für was heb ich überhaupt den Koffer auf? Schneller! Schneller! Das muss schneller gehen! Schneller! Brr, brr. Ja, da is vorher schon 913 draufgestanden. Wir wissen es. Wir wissen es. Locked. Wenn ich wissen tät, an was ich stirb. Ich kann doch net innerhalb von einer Sekunde, pff, bin ich da vorn tot, fertig. Was ready to die for it. So, jetzt pass auf, Status. Unterkühlungsrisiko. Okay, dann liegt's tatsächlich doch dran, oder was? So, Parka hammer aa. Der Parka is useless as fuck. Wenn ich innerhalb von 4 Sekunden stirb. So, Scheiße sammeln. Schneller. Holz, ja. Holzstecker, schneller. Du weißt, ich muss mir da die ganze Zeit so hudeln. My life. Ja, der zieht das Zeig sowieso automatisch an, hab ich gespannt. So, Suche nach Hinweisen. Bevor mir jetzt erfrieren. Was hammer da? Nein, hammer net, da hammer nix. Was hammer da? Kommt da vielleicht e andere Höhle? Ich weiß doch aa net. Probieren mer's mal in die. Jetzt drücken mer mal F5 und sprinten mer mal einfach in die andere Richtung. Ah, da hammer sowieso hergekommen. Na, verdammte Axt! Andere Richtung. Andere Richtung. Moment, essen müssen mer was. Essen. Haust du mal en Energieriegel in Pfotzen, vielleicht is der net Cholera infiziert, keine Ahnung. Schneller, da geht's ja aa nirgends weiter. Ich weiß net, was ich da soll. Zurück in die Höhle, Feier machen, ausruhen. Ich muss mein Lebensbalken da wieder vollkriegen, das is ein totaler Witz. Mac! MJU, vergelt's Gott für den Euro. Ich weiß net, was du sagen möchtest, aber okay. Los geht's, Kinder. Stell deinen Zustand wieder her. Ja, ja, bla bla, klettern. Klettern! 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 Bau dir e scheiß Fackel. Das is vielleicht gar net so dumm. Das is vielleicht gar net so dumm, weil die halt ja warm. Wie mer mit der dann klettern, das weiß ich net, aber das werden mer dann schon sehen. So, jetzt werden mer uns erst einmal in die Höhle zurückziehen, ein bissel Holz noch einsammeln, bevor mer wieder umkippen. Wo hammer? Wo hammer? Wo hammer? Schneller! Schneller! Da muss mer wieder runter. Klettern! Nein, nur klettern, Alter. Trinken müssen mer noch net. Das Trinken is noch net einmal rot, Alter. Das Trinken is noch net einmal rot. Da fang ich gar net an. Da, den Schund brauchen mer. So en Schund brauchen mer, damit mer jetzt da einmal 5 Stunden schlafen können. Un saubers Holz vor der Hütte haben. Ha! Wo? Stecker, ich brauch dicke Holzscheitel, die brennen ja grad einmal 4 Sekunden lang. Was mach ich mit dem Schund? Runner damit. So. Ja. Un ein bissel mehr dicke Holzscheitel. Ich brauch Holzscheitel, Kinder. Altholz, Altholz, ich will Altholz. Un ein Zunder. Ein wenig ein Zunder. Ja, so soll das sein. So soll das sein. So, hier, Stoffi, Stoffi. So, los. Oh, da schau her, das brennt da oben noch. Das brennt ja noch eine Stunde und ein Dreiviertel. Jetzt werden wir mal was ausprobieren. Nämlich erst einmal, oh, Trinkwasser. Muss man das nicht zuerst abkochen oder so? Na, jetzt wart einmal. Das werden wir uns jetzt einmal genauer anschauen. Wir haben doch. Moment einmal. Wir haben doch da so eine Packung Wasserreinigungstabletten. Kann helfen, Durchfall zu vermeiden. Ha, Scheißerei, wenn's kriegst, du hast verkackt. Kein Wasser dabei, das gereinigt werden müsste. Ich hab doch da Wasserflaschen mitgenommen. Was ist dann das da, Trinkwasser? Das kann man dann, ist das quasi dann schon sauber? Versteh ich das richtig? So, sauber eingegossen, jawohl. So, wie schmeckt's in den Schnee? Kinder, kein gelben Schnee schmetzen. Jetzt werfen wir da ein wenig was rein. Sauberes Holzbrikett. Jawohl. 4,5 Stunden. Jetzt schlafen wir mal zwei. Und dann schauen wir mal, wie sich unser, was ist das da? Warten. Ich will nicht warten. Was bringt denn das? Verbrannte Kalorien 200, 120. Ja, wenn ich ein Mathe-Spiel spielen möchte, dann. Das ist alles, ist das euer Ernst? Wie füllt sich meine Lebensleiste wieder auf? Die ist immer nur noch ein Millimeter groß. Ja, dann hilft's nicht, dann müssen wir wieder aufsprinten. Kinder, aufsprinten, na freilich. So, das kostet Kalorien. Verstehe, verstehe, verstehe. Das heißt, wir sollten bloß den wichtigsten Schund mitnehmen. Oh, Fackel, Fackel fast vergessen. Fast hätt ma die Fackel vergessen. Ha, Fackel! Brr. Fackel, brr. Wenn wir mit der jetzt klettern, das bin ich jetzt gespannt, aber das ist ja wurscht. So. Ein Dauersprinten braucht ziemlich viel Ausdauer, bin ich gespannt. Ja, das ist eine ganz tolle Sache. Das ist eine ganz tolle Sache mit dieser tollen Fackel. Das ist eine ganz prima Sache mit dieser Fackel, du. Eine ganz prima Sache ist das. Wunderschön, gefällt mir richtig gut. Richtig gutes Zeug. Richtig gutes Zeug. Na ja, aber gut, aber da wollen wir noch nicht zu vorschnell urteilen. Vielleicht ist das Spiel einfach nur schwer. Vielleicht bin ich aber einfach nur schlecht. Oh, Hagebutten. Dann trink ich doch währenddessen einmal. Hab immer noch nicht rausgefunden, wie wir einen Schnee holen. Obwohl wir Dosen hätten. Kann mir das jemand erklären, bitte? Offensichtlich hat er schon wieder die absolutären Pro-Gamer am Start. Und dann werden wir mal dieses Flugzeug weiter inspizieren. Bevor wir wieder in 5 Sekunden Hungertod versterben. Weil wir Holzkisten zerlegt haben. So. Dann müssen wir irgendwie doch da in den Flieger rauf. Garantiert, garantiert, garantiert. So. War da noch was drin? Nein. Okay. Liegt da noch was rum? Da liegt da mit Sicherheit noch irgendwo was umeinander. Nö. Nope. Müssen wir doch da irgendwie raufkommen. Gibt's ja nicht, gibt's ja nicht. Ah, da ist da. Hello, it's a me. She definitely passed through here. Erschreck mich nicht so, jetzt wenn's finster ist, krieg ich wieder. Sprinten kann dir helfen, schlechtem Wetter oder gefährlichen Raubtieren zu entkommen. Der Hinweis gefällt mir nicht. Wenn jetzt da irgendein Viech kommt, was tu ich denn dann? Einfach davonlaufen. Was tu ich denn da herum? Kommt man da irgendwie zu dem Flieger hin? Ja gut, aber was soll ich in dem Flieger? Da ist alles rausgeflogen. Ja, und noch haben wir gut beieinander. Noch haben wir gut beieinander. Wir machen jetzt einfach mal so viel Meter. Jetzt werden wir erst einmal speichern. Nein, wir zerlegen jetzt da keine Stecker nicht. Wir haben ja keine Kalorien! Keine Kalorien! Die kleinen haben wir schon, aber die kosten, glaub ich, keine Kalorien. Oh, da vorn is ein Has. Mister Hasenmann, auf di hätt ich jetzt schon ordentlich Bock. Finde und lege kleine Steine an, um sie auf Kaninchen zu werfen und sie zu betäuben. Ich konn mit Stoaner, oh, da schau hin. Ja, müssen wir uns ducken. Okay, kleine Steine, okay, okay. So, Hasel, Hasel, das tut mir wirklich leid für di. Ich weiß nicht, wie das, ah, da, ah, was da? Ja, super, Alter. LOL. LOL. Alter, wie sollst du mit dem Scheiß jemals en Hasen treffen? Bist du deppert? Wie sollst du denn mit dem Ding jemals en Hasen treffen? Spinnst denn du? Hä? Sag einmal! Ha! Pro Gamer! Brr! Lauf dafür! Du Arschlochviech! So, und jetzt erschlag ich dich, oder wie tu ich das? Das kann ich nicht umbringen, aber das geht nicht. Streichen, streichen, absitzen. Hau ab. Hau ab, da verhunger ich lieber. Hau ab, da friss ich lieber Stoaner. Du kannst doch nicht, Alter. Du kannst doch nicht, Alter, du kannst doch nicht das Hasel da so, Alter, halt doch dei Maul. Ich schwör dir bei Gott, da stirb ich lieber, da verhunger ich lieber. Da kannst du nichts dafür, Hasel. Schau, dass du lang gewinnst, halt. Noch einmal. Das nächste Mal ist der Stoa größer. Ah, kannst du nicht wieder. Aber es tät mich jetzt sehr interessieren, wie er das umbringt. Wahrscheinlich dreht er ihm einfach den Hals um. Astrid, where did you go? Wo rennen wir eigentlich hin? Wir haben doch sowieso schon wieder tot, weil wir niemals lebendig. Ist das ein Wolf da unten? Oder ein Fuchsel? Fuchsel, komm mir ja nicht zu nah, weil ich dann Pro-Gamer-mäßig einen Stoa auf den Tetz wirf. Oh, der hat einen Hirsch gerissen, schau hin. Whoa. Is that a wolf? Meide Wölfe, wenn es möglich ist. Okay. Leck mich bloß am Arsch, Alter. Es ist stockfinster, du kannst mich nicht sehen. MJU. Maja Julias Ultras. Was dürfen wir trotzdem? Mia Julia. Wo bin ich jetzt runtergefallen? Das war ein Hugel! Wenn wir nicht, merci dir. Ich weiß nicht, was, mir werden so dreckig sterben, Alter. Mir werden so dreckig sterben. Mir werden so dreckig sterben. Da gibt's nicht einmal was zum Aufsammeln aus der Stoaner. Ich kann nicht, weiß ich nicht, was soll ich mit dem Hasel? Ich hab nicht einmal ein Messer, damit ich das, weißt du, schon herschneiden kann. Wow. Looks like some kind of radio tower. Oh, some kind of radio. Closer to civilization than I thought. Okay, schaffen wir's mir bis zu diesem Funkturm da? Wahrscheinlich eher nicht. Dann werden wir uns einmal noch mehr sauberes Energieriegel reinballern. Vielleicht schaffen wir's dann. Okay. So, wo sind wir? Da wird's doch noch. Gibt's in dem Spiel andere Höhlen außer die, die jetzt 5 Kilometer weit weg ist? Okay, die Musik sagt, weiß ich nicht, was die Musik. Ist da hinten eine? Nein. Weiter. Kinder, das muss schneller gehen, sonst erfrieren wir. Ich weiß wieder, was wir mir da. Höhle? Höhle gefunden! So. Erst einmal ein Lager aufschlagen. Erst einmal ein Lager aufschlagen. Come on. Come on. Das ist doch was. Das ist doch was. So. Jetzt werden wir uns einmal nochmal durch das, dieses Scheißding hab ich vorher gegessen und dann hab ich eine Lebensmittelvergiftung gehabt. Warum? Das ist ein geschmackloser Müsliriegel. Trocken und knusprig. Was soll dem fein? Was? Dann haben wir nur noch zwei solche Energieriegel. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll. So, kann ich mir da ein Bett bauen? Oh, ein Stück Kohle, ein Kohlebrocken Kohlebrocken, Digga. Kohlebrocken, mehr Kohlen, Kohlen. Gib mir mal die Kohlen. Brudi, wenn jetzt da irgend so a Wolfsviech drin is, dann krieg ich einen totalen Schlaganfall, das is doch schon klar. Was hammer da? Nix. Ja, das is ne dufte Höhle, Brudi. Ja, wie kann mer denn jetzt da a Bett bauen? Kann mer das mal jemand sagen? Ich hätte gern ein Bett. Hallo? Geht das überhaupt? Tagebuch. Suche nach Astrid. Wow. Na gut. Aber mir hammer ja noch ziemlich ausgeruht. Nimm a Fackel mit. Fackel is a gute Idee gewesen. Wer hat das geschrieben? Moment. Nimm da a Fackel mit. Wer hat das geschrieben? Fackel, Brudi. Der Killer Bro hat's geschrieben. Fackel, Brudi. Brudi, nimm die Fackel und küss damit dein Auge. Kann ich da Sachen aufklauben währenddessen? Ja, Gott sei Dank. Wenigstens ebbes. Wenigstens ebbes. Ja, a paar Steine schon net. Ich mein, wenn der Wolf, es friert mir ja trotzdem wie Sau. Ja, ich weiß jetzt auch net. Ja, is wurscht. Fackel besser wie ko Fackel. Eins Fackel besser wie null Fackel. Ah, der Funkturm is eh gleich da. Ich hab mir eigentlich denkt, der war weiter weg. Neuer Ort entdeckt. Funkturm. Okay. Astrid, bist das du? Oh. Someone's just sitting here, frozen. What the hell? Okay, da is en Toter, Brudi. Leiche durchsuchen, ja, okay. Schmerzmittel, sechs Pillen. Sonst hat er nix dabei. Ich weiß net, wennst mich fragst, hat der a Jacken, aber gut, wie sollst denn die ausziehen? Okay, legit, im Toten dät ich jetzt auch grad auch ko Jacken net ausziehen und den scheiß Funkturm da, da kommt auch kein Mensch net auf. Wow, ich weiß net, was ich jetzt tun soll. Da unten is a Haus. Da unten, oh, da unten is a Stadt. Und da hinten, da unten brennt a Licht. Ich hab's genau gesehen, Alter. Da müssen wir hin, da müssen wir hin. Da müssen wir hin. Brudi, Vollsprint. Brudi, Vollsprint. Wir müssen irgendwie, wie tut man klettern? Nee, ich will nicht. Ich will nicht klettern. Find some place to escape this cold. Ja, to escape this cold, das is mir schon klar, aber wenn du net mehr imstande bist, dass du selber a Bett baust, du Depp. Da is ja das, ah, da is das Haus ja direkt, da hammer gleich da. Da hammer wir schon durch, ja. Hier, Spiel durchgespielt. Ah, Birger 1, Spiel 0. Was ist mit der geschissenen, warum hältst du eigentlich die Fackel immer noch in die Händ? Du, die brennt nimmer, kennst du das? Anything right about now. Ja, dann friss dei Fackel, du Spacken. Look. Smoke from that chimney. Die Wahrscheinlichkeit, dass er in der Finstern den Rauch sieht, bevor er die hellen Fenster sieht, is too damn high. Untersuche das Haus. Hallo, Brudi. My name Birger. Los. Anyone out there? Da liegt ja schon wieder a Toter, ich seh's. Entschuldigung, der Toter jetzt Licht. Ja, das is schon a wenig unheimlich, da brauchen wir jetzt net diskutieren, ja, da mag ich gar nix hören, aber den durchsuchen wir trotzdem zuerst. Der hat ja nix dabei. This whole area looks like it's been abandoned for a while. Milton. Wir haben ja jetzt schon in Milton. Das is aber schnell gegangen. Feuerholzbehälter. Hello? Entschuldigung. Anybody here? Entschuldigung, da is es recht finster. Mach mal Licht da. Wo is denn der Lichtschalter? Erinnert mich irgendwas. Warum? Was, weiß ich nicht, das kommt mir so bekannt vor, dass a Alte in irgendeinem scheiß Stuhl drin sitzt und creepy, creepy Shit macht. Gute Frau, ich bin der Birger. Du bist Crescenz. Sag's, was ist. Unbekannt. Hey. Hey, wake up. Oh, wait! Hold your fire! Du saudumme Mistmatz! Okay, okay. Just take it easy. Why are you here? Bist du deppert? I saw the smoke from your chimney. Outsider. What? Kruzifix. Mainlander. Outsider. I don't recognize your voice. And you haven't left like the others. So, must be a mainlander. Someone who doesn't know any better. My plane, I crashed in the mountains nearby. I'm looking for someone who crashed with me. A friend. She might be injured. I haven't seen her. Listen, could you maybe point that gun somewhere? Ach was, alte blinde Frau! You think because my eyes are covered, I can't see you? Make the wrong move, say the wrong thing. You'll see how good a shot I am. Ja, also. I don't doubt it. The others are all gone. If you're here, things must be worse than they thought. Irgendwie interessiert's mich. Wer ist, warum? Name's Mackenzie, by the way. Yeah, my name's Mackenzie. Sloan Mackenzie. And you are? I had a name once. But for years, the townsfolk have called me Grey Mother. A name takes on its own life, such that at one point, the name becomes the thing it belongs to. And the old names fade. Alter, Blair Witch Hex hätt besser passt. Can only be remembered by the young and the true. So, I should call you... You should call me Grey Mother also. Muss ich mal kurz was luren? Muss ich kurz was luren? Na, passt schon. So. Sitting here with a rifle in your hands. You expecting trouble? Trouble? Trouble found me. You mean the storm? The bad men. The bad men came. Batman. Things. Ich bin Batman. They thought they were safe because Grey Mother can't see. They were wrong. Ah, Grey Mother is brutal. Böse Männer, ich mag eich nicht, no. Ich sag's dir, es ist, irgendwie mag ich's. Wisst ihr, was für böse Männer, Brudi? Who are the bad men? The men, they passed through town. The night of the storm. What? The night of the lights. The what? I'm looking for my friend. She crashed with me when my plane came down in the mountains. Do you think she could have come through and been caught by these bad men? I can't say for sure. Is your friend the survivor? Yes. She is. Then there is always hope. Aber lass mich in Ruhe, du alte Blair Witch Hex. Lass mich in Ruhe. Was soll ich jetzt mal? Die graue Mutter. Eine alte blinde Frau, die wahrscheinlich letzte Überlebende in Milton. Sie scheint zu wissen, wo Astrid hingegangen sein könnte. Ja, Kruzifix, dann prügel die Scheiße aus ihr raus! Müssen wir doch weiter schmatzen, hilft nicht. Bad men. Did they try to hurt you? Everyone thinks being old means you're weak. Mein Gott, ohne Scheiß, all die Leute, die immer in so behinderte Rätsel schmatzen. It seems they did. Ah! What? I crashed without much food or gear myself. Ja, das hat uns ja innerhalb von 2 Sekunden schon mal das Leben gekostet. If these bad men cleaned you out, we're gonna need to find some food and fuel, or neither of us is gonna make it through the next few days. Ja, ich hör schon, wo der Hos hinläuft. Do you have any idea where we could find some supplies? The bad men took everything. And the others in town who would have helped me are gone. The ones left will have their own worries. It's up to you, outsider. I'll do what I can, but I'll need your help. Hey, Blair Witch Hex, ich brauch ein wenig, There must be somewhere in town to get the essentials. What about your friend? Aren't you in a hurry to find her? Yes, I am. And I'll be looking for signs of her. But there's a lot of ground to cover. Without gear, I won't make it. So while I'm looking for supplies, you see what you can remember about the Night of the Lights, and if she might have passed through town. That way, maybe we can help each other. Okay, outsider. Grey Mother can't promise she can unlock the secrets in the dark cupboards of her mind. But she'll try. Mei, hammer doch da schon wieder in irgendeinem Outlast-Lager oder irgendein Scheiß. Oh, Kapitel 3. Die graue Mamm! Die graue Mamm, die moin ich, die braucht einmal e saubere Umdreh, damit sie weiß, wie man schaut. M auf Karte anzeigen. M. Oh. Was ist da? Die graue Mutter. Suche an der Tankstelle nach weiteren Vorräten. Was hammer da? Fülle den Feuerholzbehälter der grauen Mutter. Kruzifix, bin ich dein. Nee. Hi, oh, Grüße aus Köln. Brudi. Brudi küsst dein Auge in Köln. Was auch immer du in Köln tust. Aber merci dir. So, Kurzwellenturm. Was hammer da? Sankt Christopher Kirche. Was hammer da? Die graue Mutter, ja, also, da brauchen wir Holz. Ja, so wie ich das seh, wie lang brennt denn der Schund noch? Ja, der brennt eh unendlich. Für was soll der denn Holz bringen, du Schupferbrunzen, du Fotzengrobe? Oder? Oh, der Fischer. Bei uns haben sie ein Video von The Beauty and the Beast oder so ausgerutscht, wo sie einen Tag bayerisch reden, fast was ein Kruzifix oder was. What? Ja, Kruzifix, Kruzifix, nö. Ich brauch was ganz anderes, ich brauch en Plan. Kinder, ich brauch en Plan. Kann ich mich da irgendwo ausruhen? Gute Frau, Schrank durchsuchen. Alter, wer soll denn das lesen? Wenn ich Herr der Ringe lesen mag, dann geh ins Bett. Oder schau mer en Film an. Luchmost, irgendwas, vergelt's Gott. So, jetzt pass auf. Ich kann da net schlafen, schlafen, ich möcht das. Gute Frau. Gute Frau, ich möcht gern schlafen, schlafen, aber da ist so scheiß stockfinster, dass ich nix seh. Ich seh ja nix. Hey, Frau, ich bring dir jetzt erst einmal ein Holz. Erst einmal ein Holz. Du, geh mir aus jetzt da. Puh, da ist es aber ganz schön kalt. Was, 12? Da muss 12 rein. Was muss da 12 rein? Tu mir alle sechs rein. Tu mir fünf rein. Fünf. Also 12 Kilo Holz müssen rein. Oh yeah! Ja, hau rein, weil's wurscht ist. Hau rein, weil's wurscht ist. Für was hammer's denn gesammelt? Ja, freilich klickt man da jetzt mal 3 Stunden. Hau rein. Wie viel hammer? Sieben. Sieben, sieben. Sieben ist gut. Hau mit der Koin. Alter, haut Koin rein. Koin ist gut. Koin ist gut. Hau rein. Rein damit. Rein damit. Was hammer da noch? Hau rein, Holz, Holz. Jawohl. Ein Bier. Ja, wer scheiß auf Lesen, Alter. So, dann müssen wir aber noch irgendwas finden. Hammer noch genug? Ey, ja, da krebsen wir jetzt da ein wenig im Kreis umeinander, da werden wir schon irgendwie das eine oder andere. Gott, noch 30 Sekunden! Schrei mich nicht so an! Was ist denn so? Lass mich! Kann man da reingehen? Oh, ja, da schau hin. Ja, da schau hin. Ja, da seh ich nicht viel. Kinder, da seh ich nicht viel. Ich seh nix, ich brauch e Fackel. Ich brauch e Fackel. Das scheiß angesorgte Hasengeschrei. Warum hat die Alte eigentlich keine Hacke oder eine Schaufel oder irgendwas? Jetzt wart einmal. Der Typ, wir haben doch da vorher einen Toten gesehen. Wir haben doch da vorher einen Toten gefunden. Wo ist denn der hin? Toter Mann! Wo bist du? Toter Mann, wo bist du? Du hast irgendwie, ne, hab ich, ich weiß nicht warum. Frag mich nicht warum, aber das hab ich irgendwie gerochen. Das hab ich irgendwie vermutet. Ich weiß nicht warum. Was haben wir da? Einen ganzen Karton Streichhölzl. Brudi, da mach ich so viel, da mach ich, Alter. Jetzt einmal ganz langsam. So, kann ich jetzt da einen Baum umhacken? Seh ich das richtig? Oder? Navigation. Was ist denn Navigation? Also. Trinken, Erste Hilfe, Lichtquellen, Lichtquellen. Alter, die halten uns für en Hund. Was heißt für en Hund? Lichtquellen, trinken. Ich muss doch irgendwas Tolles tun können mit dem Hacke, das gibt's ja net. Nochmal da eine Fackel mitnehmen. Fackel. So. Also, Obacht. Fackel kaputt! Fackel kaputt! Ja, einiges Feuer, is wurscht, es brennt eh unendlich. Hammer's ja. Brennstoff hinzufügen, gar. Ja, jetzt hab ich keinen Holzstecker mehr, jetzt kann ich keine Fackel mehr bauen. Toll gemacht, Birger. Das hast du dir richtig gut ausgedacht. Wunderschön. So, erstmal speichern. Jetzt müssen wir irgendeinen Holzstecker finden. Kinder, wir werden doch irgendeinen Holzstecker finden. Man muss doch mit dem Hacke irgendwas tun können. Das gibt's ja net. Da is er. Jetzt, Moment einmal. Warte mal, wir müssen ganz in den Süden, da wird die Feuerwehr-Ding. Ja, die helfen uns auch net weiter, weil wir nix sehen. Wir sehen mal nix. Ich muss doch irgendwas. Aktionen ablegen. Muss ich das ausrüsten oder wie läuft das? Accessoires. Ich weiß nicht, muss ich mit dem Hacke irgendwie, weil der Sepp beschreibt, das Beil ausrüsten, Birgler? Kann man da, kann man. Was auch gar nicht so dumm ist, schreibt der Dings grad, der Killer Pro, aus der Box kann man ja wieder was außertun. Das ist gut, das funktioniert ja auch nicht anders wie ein Lagerding. So, das jetzt einmal. Ich tät so gern en Stecker nemme, aber es geht nicht. Ja, das Bier kann ich schon wieder nemme, gell? Ja, ja. Haben wir die Quest schon erfüllt? Nein. Tatsächlich. Fülle den Feuerbehälter der Frau. Fülle den Kühlschrank der Grauen Mutter mit Lebensmitteln. Was? 8000? Oh Gott, ich fürchte, dass ich so ein Hasel dran glauben muss. Ich fürchte es. Ey, ich kann da leider nix mehr außernemme. Scheißen. Scheißen, Brudi, scheißen! Was essen müsst mer. Jetzt, Moment. Jetzt hauen wir uns mal noch so einen Riegel rein. Und das Hacke, was? Unter Waffen im Quick-Menü. Das Hacke, nö, ist es nicht. Aber warte mal, vielleicht kann man das Hacke aus der Tasche, Aktionen. Schärfen, Schärfungsdauer, in einen Nitzling. Ja, Nitzling, Alter. Nein, ich kann da nix mehr außer ablegen. Unterkühlungsrisiko! Oh, da ist ein Briefkasten. Schön, vielleicht haben wir einen Brief. Nein, haben wir nicht. Schnell wieder rein, schnell wieder rein, bevor wir wieder da frieren innerhalb von 5 Sekunden. Das ist schon unangenehm, das Spiel. Das ist ein bisschen unangenehm, muss ich sagen. Ja, das ist schon. Die Idee dahinter finde ich aber nicht schlecht, um ganz ehrlich zu sein. So, jetzt legen wir uns erst einmal ins Feuer rein. So. Einen Kochplatz haben wir da. Eine recycelte Dose, Schnee schmelzen. Welchen Schnee, Alter? Was haben wir jetzt da? Haben wir 19 Minuten bis zum Schmelzpunkt, oder? Was ist denn das für Schnee? Ist das Tschernobyl-Schnee? Ich weiß es auch nicht. Der Heuer zu mir Bayer schreibt: „Na, Baam kannst net umhacken, da liegen Äste am Boden, Zedern und Tanns und was weiß ich was alles.“ Ja, ja, okay. Ich verstehe. So, wie schaut denn eigentlich unser Equipment aus? Was gibt's denn da so für Werte? Angezogen. Das macht plus 1,2 Grad. Was ist das? Winddichtigkeit. Plus 1,2 Grad. Dann Wasserdichte. Schutz. Sprinten, minus Prozent. Dann wie viel das wiegt. Und das wird der Zustand sein. Okay. Unser Pulli, der ist im sehr schlechten Zustand. Was seh ich denn eigentlich mit ganz Gewand? Wir haben doch schon einiges aufgesammelt. Das mit dem grünen Ding wird wahrscheinlich equipped sein, nehme ich an. Was haben wir da? Ah, da kann man Zeug craften. Zeug, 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 Zunderbündel 2, 4, was weiß ich. zubereitet. Mir kaufen uns ein bisschen Hagebuttentee mal. Ja, Hagebuttentee. Herstellen. Ja, freilich machen wir uns einen. Und jetzt haben wir zubereitete Hagebutten. Ja, Gratulation. Und jetzt? Zubereitete Hagebutten. Garen! Dauert ja nur 13 Minuten. Ja, haben wir Zeit? Haben wir Zeit? Währenddessen unterhalten wir uns ein bisschen über Gott und die Welt. Gott und die Welt haben jede Menge gemeinsam. Ich trink dabei einmal. Ja, ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, das wird ein bisschen, wie soll ich sagen, straighter in der Story war, dann war's, glaub ich, ganz geil. Aber ich seh mich schon die nächsten 2 Stunden nur das Zeig sammeln. Und ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, naja. So, aber auf diese Hagebutten wart ich jetzt, ja? Die goss ich mir eini. Die goss ich mir eini. 2 Minuten bis zum Garpunkt. Ja, das ist wie das RTL-Kaminfeuer, das ist so schön beruhigend. Ja, passt ein bisschen zur aktuellen Zeit, Kinder. Ja, so ein bisschen Weihnachten. Ne, in der Woche ist Weihnachten. Was kriegt's denn zu Weihnachten? Ich krieg nix zu Weihnachten. Geh grad, 29 Minuten bis verbrannt. Brudi. Und jetzt? Ist der forever hoß in meiner Hosen, oder wie? That's what she said. Heiß. Okay, der wird wahrscheinlich langsam abkühlen. Den saufen wir uns jetzt ei. Alle saufen wir uns den ei, weil's wurscht ist. Temperatur steigt. Oh, wir haben ein blaues Plus in der Temperatur. Look at me. Look at me. Nutzentemperatur? Sehr gut. Jetzt machen wir uns mal auf den Weg. Ja, jetzt machen wir uns mal auf den Weg und suchen mal so ein Holzscheitel und das zünden wir mal so. Da draußen ist wirklich so laut. Jetzt lass mich. So. Haben wir wieder richtige Richtung? Ja. Ab zur Tankstelle. Kinder, ab zur Tankstelle. Kann man Autos durchsuchen? Schauen wir gleich mal. Ja. Oh, da kann man sogar einsteigen, schau hier. Nutze Fahrzeuge als Unterschlupf vor Wetter und Wildtieren. Nice to know. Nice to know. Man kann da sogar das Handschuhfach aufmachen und so. Ah, Radio geht nicht. Fahrzeug verlassen. Fahrzeug verlassen. Was haben wir da sonst noch so? Ja, sonst, oh, da haben wir noch was. Schirm öffnen. Wow, das ist wichtig. Da ist mit Sicherheit im Laufe des Spiels irgendwann einmal ein Schlüssel drunter. Garantiert. Was haben wir da hinten? Nix. Ist recht. So. Kannt jetzt da bittschön in naher Zukunft einmal ein scheiß Holzscheitel, aber da haben 5000 Zaunlatten. Ja? Und ich tät dem Dampfexpress gern den Gefallen tun und so eine scheiß verdammte Zaunlatten anzünden, aber es geht nicht. Es geht nicht. Kann man da eigentlich, das schaut ein bisschen verschlungen aus, das ist nix. Seht ihr eigentlich irgendwas? Das ist stockfinster, Alter. Oh, oh, in der Tankstelle brennt ein Licht. In der Tankstelle brennt ein Licht, Kinder. Da springt man sofort einmal hin, da springt man hin. Ein bisschen Ausschau halten, nicht, dass da irgendwo der gemeine Schweinebärmann umeinander krebst und uns frisst. Das war nix. Ansonsten, wir haben genug Essen, genug ausgeruht, genug Wasser und warm haben wir auch wie Sau. Mir alle kann man mir warm. Springt er gleich wieder im Dreieck, der Pralin-Squad. Ist der Pralin-Squad halt da? Pralin-Squad! Da, Tankstelle. Das müsste eigentlich, der das langsam. Da, schau hin. Suche an der Tankstelle nach weiteren Vorräten. Ja, das Thema, das Thema. Da hinten ist ein Wolf, ich seh ihn, genau. Da hinten ist ein Wolf. Aber da liegt auch ein Stecker. Oh, da ist ein Hirsch. Ein Hirsch und ein Wolf. Geht der weg von mir oder geht der auf mich zu? Wolfi! Ich warne dich. Ich mag bloß den Stecker, dann bin ich fort. Ja? Auseinandernehmen. Ah, mit dem Hacki, glaub ich, geht das auch schon ein ganz schönes Stückerl schnell, ja? Nimm den Stecker jetzt mit, wir brauchen eine Fackel. Fackel müssen wir mal. Okay, Tankstelle. Nice. So ist das. Stück Kohlen, kann man überbrauchen. Signalpatrone. Aha. Was tut denn der eigentlich so? Der Hirschi da hinten. Ich hätt jetzt gern der Alten ihre scheiß Knarre, dann wirf ich ihr den Hirsch rein und sag: Friss. Eininsviech. Ja, dit helft halt net. Bin ich gespannt. Da muss ja ebber drin sei, da muss ja ebber drin sei, wenn da Licht brennt. Schau noch, der Gemischtwarenladen. Ja gut, der Mann, du hast aber net recht viel Kundschaft, wenn ich das so beurteilen müsst. Ja, aber 20 Kirche brennt erst, scheiße, ich hab's net lesen können. Dampfler! Stop it! Get some help! Was hammer denn da? Was tust du mir den Stecker klauen, du Spacken? Who the fuck are you? Well, another stranger. Who the fuck was the other stranger? You escaped the town? Escaped the town? No, I just arrived. Der Nikolaus. Nikolausi. Not a refugee from the highways, then. You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire. Who are you? I'm nobody. But you can call me Methuselah. Methuselah. I'm here to witness the passing. Verkauf dir ein bisschen Fusel, ja? What do you mean, the passing? Don't you see the signs? Ja, was für Signs oder was reden die? Was ist denn da wieder für stranger Scheiß am Laufen? I don't recall seeing it on any maps. This is Milton. Paradise lost. It's a town of the old world, discarded, left behind. You won't find much hope. I need to find my friend. I'm not sure you'll find any friends here. I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. Hammer das net grad gefragt? But it looks like she must have made it out alive. Advent, Advent, die Kirche brennt. Erst Cobain, dann Dorfkirch, zum Schluss der Vatikan. Alsbald klopft der Dampfexpress mit der Zaunlatten bei dir an. All have gone into the town. I haven't seen any come back. Dad ich Geld dafür zahlen, dass ich dir zuschauen darf, wie's mit der brennenden Zaunlatten auf den Vatikan zulaufst. Dad ich Geld dafür zahlen. You seem oddly familiar, old man. Is that right? Hey, ganz ehrlich, Nikolaus, ich hab keine Zeit für deine Schwafelei. This whole place feels Gandalf! Stop it! Get some help! Empty. Was tust du allein in der Tankstelle mit Feier? Changed everything here years ago. Diese Stadt erscheint mir seltsam. And it's been laid low ever since. Then what are you still doing here? Aren't we here to witness an apocalypse of an apocalypse, you and I? No one thought the world would end this way. But how could they not have Herr Dear Trans 4, vergelt's Gott, greetings from old Russia. I wish you a successful survival and good mood. Mr. Dear Trans 4, thank you very much. My English is not the yellow from the egg, but greetings from Germany. You're the first Russian, keine Ahnung, ob du wirklich nur Englisch redst, aber you're the first Russian guy whose first word isn't, "Oh, you're a Nazi, Sieg, blah, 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 blah." You know what I mean. Alter Mann! Go safely. I hope you find what you're looking for. I hope I find what I'm looking for. Keine Ahnung, was? Kochplatz, Garen. Garen, ich bei Garen Top, Alter. Essen. Ich brauche Essen. Kinder, ich brauch Brett. Was kostet denn das? Wo steht denn da? 9 Minuten dauert das und 30 Kalorien kostet das. Dann, das nemm ich mit. Du, das Alte jetzt, das könne mer brauchen, da könne mer a saubere brennende Zaunlatten draus bauen. Felgengrill. Fix Musau, ich möcht mer. Warum is denn da immer alles stockfinster? Hm? Sturmlaterne. Nice. Nur leider hammer koi Öl net. Karton! Was hammer denn? Kartonagen! Ja, also keine Ahnung, ich soll da irgendwo in der scheiß Tankstelle, soll ich noch Essen suchen und alles, was passiert is. Das behagt mir nicht. Ja, nimm einmal das Paddel. Und schon paddel ich dir eins. Ich brauch koi Paddel, ich brauch was zum Fressen. Ein Paddel kann ich nicht essen. Ich kann ein Paddel nicht essen. Da! Getränkeautomat, so, und Slushy. Slushy to your face. Nein, aa net. Ich kann nicht sehen. Ich bin blind. Ja, e bissel was seh ich. E bissel was seh ich, was is das da? Ja, Kochplatten. Was hammer da? Metallregal. Weiß net, was brauch ich denn da zum Zerlegen? Bügelsäge zum Zerlegen benötigt. Ja, freilich hammer sonst nix zum tun. Ja, mit dem Scheißhaus, so wie ich das seh, da is so stockfinster, ich seh überhaupt nix. Ja, Freunde der Sonne, was soll ich jetzt machen? No more cash. Spam. Fackelbrudi. Ich kann keine Fackel machen. Ich kann da keine Fackel nicht machen. Kann ich da ein Lagerfeuer machen? Keine Lagerfeuer in geschlossenen Räumen. Ja, ja, aber er sitzt mit seinem geschissenen Grill da und gast sich voll, der Volldepp. Tasse Kaffee. Ja, die nimm ich. Hey, guter Mann. Methusaleh. Go safely. I hope you find. Ja, was das jetzt? Sind das deine Weisheiten, die du mir mitgibst? Also, sorry, dass ich ja Garin Main bin. Ich sag mal so, ich war Garin Main. Das ist eine lange Zeit her. Lange Zeit her. Stapel Papier. Ja, Kinder, was ich machen soll? Wie geht's jetzt da weiter? I could eat a horse. Fülle den Kühlschrank der Grauen Mutter mit Lebensmitteln. 8000. Ja, Freunde, bist du nicht ganz sauber? Wo soll denn jetzt da? Eine alte blinde Frau. Ja, Kinder, das hilft mir nicht weiter im Leben. Das hilft. Es hilft mir einfach nicht weiter im Leben. Hilft mir nicht, keine Ahnung, was soll ich, weiß ich nicht. Soll ich den drum Hirschen werd ich mit meinem Stor net werfen können. Lohn ich mich jetzt mal aus dem Fenster und behaupte das ganz dreist. Ja, mir können doch nicht die Hasen alle umbringen, das ist ja, das tut mir, das mach ich nicht, ne? Da verhungere ich lieber. Ne? Ja, mir muss doch in die Häuser was zum Essen zu finden sein, das gibt's ja nicht. Wieder zurück. Jetzt müssen wir da, man muss ja da irgendwie, wie kann man schlafen in dem Spiel? Ich möchte schlafen. Verstehen Sie? Verstehen Sie? Essen geht uns aus. Stop it. Get some help. Was war jetzt das wieder für ein Geräusch, Alter? Jetzt schauen wir mal, ob wir im Auto schlafen können. Ausruhen. Schau hin. Gefühlt minus 10 Grad. Da, da, da. Wie spät ist denn überhaupt? Oder der Mond, geht da die Sonne von links auf so? Weiß jetzt auch nicht. Schlafen wir mal eine Stunde. Schlafen wir mal eine Stunde. Schauen wir mal, was passiert, weil ich weiß sowieso nicht, was passiert. Nope. Nee. Okay, wir haben noch Viertel Temperatur ungefähr und so ein Fünftel, ein Sechstel Essen. Jetzt probieren wir jetzt mal 2 Stunden. Ich mein, oh ja, wie lang ist denn da eine Nacht? Bist du deppert? Leiden, unterkühlt. Ja, ja, Abflug, Abflug. Wir müssen zu der Alten heim. Zur Alten. Bevor wir wieder am Boden festgefrieren und innerhalb von 5 Sekunden sterben. Oh. Nee. Okay, also. Mond! Ich sehe keinen Mond. Wir müssen mal warten, wir müssen mal irgendwie warten, bis hell wird. Man muss sich doch da irgendwo ausruhen können, das gibt's ja nicht. Ja, eine jetzt in die Bude. Eine in die Bude. Can't feel my hands. Kann ich mich da jetzt, mei, kann ich mich da wirklich nicht aus? Das ist ein totaler Scheißdreck. Wieso kann ich mich jetzt da nicht einfach auf den Teppich hinlegen? Wenn ich aber mag. Was soll ich jetzt da? Soll ich mich jetzt da vorher hinsetzen und dann saufen wir halt nochmal, ja, dann machen wir uns halt nochmal einen Garin, Alter. Garin, Kaffee Garin. Kann man, ja genau, wie kann man warten? Wie geht denn warten? Kann man da warten? Aber es gibt nur diese Lageraktionen da und dann. Ach so, dieses Kartenspiel heißt Warten. 4 Minuten bis zum Garpunkt. Warte mal. Nee, zurück aus, warten. Ah ja, jetzt warten wir einfach mal gepflegte 3 Stunden. Ja, jetzt warten wir mal 3 Stunden. Ja, ja, unsere Kalorien, die gängen natürlich obi, die gängen obi. Ja, wahrscheinlich wachen wir auf und hammer verhungert. Okay. Iss. Brudi, iss. Und jetzt? Ist jetzt hell? Ist das jetzt das internationale Zeichen für hell? Draußen ist hell. Was gibt's denn da? Kann man da. Ah, hol die Frau, ich raum die aus. Schau hin. Da ist ein Bett! Oh, keiner sagt was! Nähzeug. Nähen für Anfänger. Komm mal. Gegenstand gefunden. Nähen für Anfänger. Kleidung reparieren. Ich muss mal, oh, das ist vielleicht gar nicht so schlecht, wenn man sagt, lerne, wie man Kleidung repariert und ausbessert. Das wird dir eines Tages das Leben retten. Ja, vielleicht sofort. Schließe die einzelnen Lektionen des Überlebenstrainings ab. Um die stille Apokalypse zu überleben, brauchst du ein paar Überlebensfähigkeiten. Finde die Sammelgegenstände, die wichtige Lektionen fürs Überleben beibringen können. Das ist eine tolle Sache. Und jetzt? Was soll ich mit dem Scheiß? Wo ist das? Ein Buch. Ja, das könntest du irgendwann etwas lernen. Fürs Erste kannst du es verbrennen. Hitler Theories. Tja, aus diesem Buch kann man einiges lernen. Du kannst das aber auch verbrennen. And it's gone. Wo ist jetzt das Buch hin verschwunden? Feuer machen. Ich will kein Feuer. Ich mag kein Feuer nicht machen. Ich möcht irgendwas, ich möcht lernen. Oh Gott, dass ich das jemals in meinem Leben freiwillig sag, das hab ich nicht kommen sehen. Ja, wo ist jetzt das? Ich versteh's nicht. Da, das ist einmal wie, stell dir mal vor, der Unterpömpi ist total im Eimer, schau, Unterpömpi im Eimer. Ausziehen, Aktionen. Reparieren! Reparierdauer 25 Minuten. Reparaturumfang, irgendwas, keine Ahnung, keine Ahnung, das reparieren wir jetzt halt einfach einmal. Reparieren. Schauen wir, was passiert, keine Ahnung. Oben in der Leisten ist ein Buch. Moment, muss ich nochmal luren. Könnt ihr nochmal luren? Ach, ah. Wissen zur Aktion auswählen. Teilweise Essen, Feuer, Grundlagen, Kleidung. Haben wir schon Zustand, Sprinten. Na, aber da. Ach, da ist was. Nähen für Anfänger. Untersuchen. Learning. Da musst du jetzt so hard motivational, inspiring Rap-Instrumental vorstellen, so dun, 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 so typische Rocky-Musik, wenn sich das Buch so dreht, so. So, jetzt kann ich nähen. Geholfen hat's mir gar nix. Ich glaub, dass ich das automatisch kann, wenn ich das Teil im Inventar hab. Seh ich das vielleicht richtig? Ja, unseren Parka müssen wir mal reparieren. Eine reparieren ins Viech. Eine reparieren. So hast du also früher Bücher gelesen. Früher? Surrounded by snow and nothing to drink. Ja, dann, was ist das wieder für eine Aussage? Oh, jetzt haben wir auf 93 Prozent gebracht. Schau, jetzt hält er uns schon 1,8 Grad wärmer. Schau, was ist noch kaputt? Oder unser Hosen ist dermaßen im Arsch, dass es grad noch scheppert. Reparieren. Eine reparieren ins Viech. Eine reparieren ins Viech. Jetzt hat da hier, Erfolgschance, Reparaturumfang 33 Prozent, wie ist jetzt unsere Hosen beieinander? Hat er wieder 56 Prozent, die ist tipptopp. Ja, hier, wunderbare Hose. Wunderbare Hose. Oder? Mackenzies Pullover. Ja, reparieren wir jetzt einfach alles, oder? Wir haben ein Nähmonster. Wir haben quasi Chinesenkinder. Ha! Lustiger Witz. Darf er das? So, dann darf man natürlich nicht vergessen, dass wir was essen. Ich sag's euch, wie es ist, wir werden mal elendig sterben. Weil ich jetzt nämlich den Scheiß da friss. Und dann auf einmal keine Lebensmittelvergiftung krieg. Lerne, wie man Kleidung repariert. Ziel abgeschlossen. Like a boss. So, jetzt hauen wir uns einen Kaffee in die Fotzen und dann schauen wir mal nochmal rundum. Dann schauen wir mal nochmal rundum, aber wenn's blöd kommt, dann müssen wir leider haseln. So, nochmal optimatschen. Gerin, aufwärmen, 8 Minuten bis zum Garpunkt. Los geht's. Tja, was der mit 6 Minuten lang? Schau mal, es is bitte wie spät. Okay. Okay, Spiel is doch net so schlecht, wie ich das eigentlich als erstes kurz beurteilen wollte. Warum is schon 8 Minuten vor 10? Das is fragwürdig. Das is massiv fragwürdig. So, heiß! Eine mit dem Kaffee ins Gesicht. Nehmen! Oh, ich wollt ihn eigentlich trinken. Wo is jetzt der hin? Her mit dem Kaffee! Was is denn das? Wasser, unsicher. Oh, unsicheres Wasser. Net, dass was passiert. Wo is jetzt mein Kaffee? Gib mir meinen Kaffee. Saufen. Ein ins Gesicht. Ja. Nice. Geht nix über en sauberen Kaffee. So, jetzt müssen wir da kurz irgendwas zum Futtern finden. I'll be hungry later. Liegen Sardinen umeinander und die Alte sagt nix. Ja, leg einmal ein sauberes Dosal Sardinen rein. Und dann haben wir 300 von 800. Gibt's en Ofen, Karton. Ah, Kochtopf is gut. Kochtopf kann man brauchen. Karton kann man net brauchen, ja, sonst hat's nix. Außer Dosen Sardinen. Ich weiß net, wie die Alte da überlebt hat. Wie lang haben denn die Leut schon fort? Ich kenn mich überhaupt kein Stecker net aus, was da überhaupt los is. Kenn ich mich kein Stecker net aus. So, es ist taghell, Kinder. We have to find something to eat. Milton Credit Union. Tja, leider kann man Geld net fressen. So, was haben wir da? Servus. Karton, Mülleimer, du, ich friss alles. Oh, eine Baseballmütze. Vielleicht kann man die brauchen, vielleicht kann man die brauchen. Schauen wir mal, was wir da so haben. Oh, Kaffeemaschine, noch was drin? Nein, Radio auch nicht. Was haben wir da so? Hallo? Hallo? Ja, Laptops sind wichtig. Laptops sind wirklich massiv wichtig. Was haben wir da? Stapel Papier, nehmen wir mit, kann man einheizen. Alles, was man einheizen kann. Oh, Spinz, in Spinz is gern einmal was drin. Da is gern was. Eine Flasche Wasserstoffperoxid, nützlich, um Wunden zu desinfizieren. Ja, das ist wirklich nützlich. Echt? Ich hol mir das Wasser aus dem Scheißhaus. Okay. Ja, okay. Nur is mir aus dem Scheißhaus. Wenn da ein Wasserhahn is, warum aus dem Wasserhahn holen, wenn's ein Scheißhaus gibt? Keine Ahnung. Oh Mann, das is alles leer, das is alles leer. That'll come in handy. Ah, that will come in handy. Okay, Alter, muss ich da jetzt jeden Schublad einzeln durchsuchen? Bist du deppert? Ja, wow, ein Stapel Papier, ich bin begeistert. Hoch die Hände, Stapel Papier, schnell jetzt zum Hintern, aber. Sweet dreams are made of these. Who am I? Ein Becher duftender Tee. Das Etikett verheißt eine stärkende Wirkung und eine bessere Nachtruhe. Aha. Seniorenmedikamente. This'll come in handy. Ja, Kaffee is wirklich brutal. Kaffee kann man brauchen. So, Dosenkaffee. Oh, da gingen fünf Tassen Kaffee aus. Brudi, Jackpot. Jackpot. Was es gibt. Haufenweise Zeitungen. Kann man alles einheizen. Kannst du Kasse durchsuchen, vielleicht ist da ein Kaffee drin. Wer weiß das schon. Metallregal, kann man nicht brauchen. Locked. Can't get in here yet. Ah, okay, Banktresorcode. Den wird man schon mal irgendwann finden. Gott, Alter. Na, das probieren wir nicht aus. Na, das probieren wir nicht aus. Na, und da spoilert jetzt auch keiner bitte einer. Ja, keine Ahnung. Haben wir mal irgendwas zum Essen gefunden? Nein. All I can think about is food. All I can think about is food. Das sag ich auch immer. Alles, an was ich denken kann, is Food. 55, 34, 77. Danke. Das werd ich jetzt, das tut mir leid, das werd ich jetzt ausprobieren. Du Mistmatz. Wahrscheinlich der Hauptsache, wahrscheinlich ist ein Raketenwerfer drin. Ja, das ist gut. Also, jetzt pass auf, ja, du, weiß ich nicht, rechts, links, rechts, oder wie? Ja, Moment, 55, na, Moment. 55. Oh, 34. 34. 77. Ah, yeah, the cake was a lie. Bitch! Ich hab da net gesehen, siehst du, hab ich net gesehen, dass gar nicht so weit geht. Ihr könnt's mir doch nicht so verkacken, ihr Arschlöcher! Ihr Arschlöcher! Is doch net grad das erste Schlag. Ja, ganz ehrlich, ich hab mir vorher aa gedacht, dass ich so en Ton gehört hab. Ich muss noch mehr einluren. Ich muss noch mehr einluren. Das hilft net. Das hilft net. Bevor wir dem ersten Hasen das Krickerl dran. Irgendwas is aufgegangen, wie ich von 55, hör zu. Jetzt pass auf. 55 irgendwo, dann, so, und jetzt. Andere Richtung. Und nochmal zurück. Brudi! Hackerman! Brr! You serious? Could end up being useful. Canada! Canada, $20. Seems legit. Ah, nochmal 20, oh, more dollars. Wow. Wow. Fuck you, Tresor! Fuck you! Fuck you! A lot. So. Gehen wir weiter. Post Office. Ja, vielleicht kann man Brief fressen. Keine Ahnung. So. Rennfahrerhandschuhe. Freilich. Oh, Arzneipflanzen von großer Bär. Das ist schon, das ist useful. Finde, ernte und bereinige einzige. Das ist schon ganz geil, das Spiel. Du kannst sagen, was du magst. Es weckt meinen Entdeckerdrang auf alle Fälle. Ich bin mir nicht so ganz sicher, ob das einigermaßen spaßig ist zum Zuschauen, aber wir werden sehen. Hoppala, also kommt man aus der Druschen. Text lesen. Ha, fuck you. Nope. Oh. Nice. Give me some sucks. Oh, da, oh, schau, was das da ist. Du, es gibt ja zwei Paar Säcke gefunden, Alter. Wenn du irgendwann hast so viel Hunger, dass du deine Säcke frisst, muss ich da jetzt Schließfach aufmachen. Das kannst du aber schnell vergessen, Kinder. Da, oh, Gipfelbrause. Ah, das haben wir nicht, Gipfelbrause. Ich mein, das ist das hochdeutsche Wort für einen Almdudler. Gipfelbrausen. Das haben wir nicht, Gipfelbrausen, Alter. Gehst du zum Österreicher oder zum Schweizer, bestellst du Gipfelbrausen. Ich glaub, dass der THC nicht schallert, dass du weißt, was du hast. Alter, who the fuck wanna read this? I don't want to read. Ja, Kinder, ich weiß jetzt auch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht, wo wir jetzt da was am besten herkriegen sollen. Das dauert 14 Jahre. Was denn da? Vorbei, kann man nicht fressen. Keine Ahnung. Metallschrott, den nehmen wir mit. Den haben wir noch gar nicht gefunden. Metallschrott haben wir noch gar nicht gefunden. Was haben wir da? Metallregal. Metallregal am Arsch. Scheiß Holzbrett am Arsch. Was? Stahlrohr? Nein. Ich weiß jetzt ach net. Jetzt müssen mer en Hasen fangen. Das hilft. Oh, Kisten. Kiste gegen Kiste. Hey, ich seh mich schon den ganzen Tag umeinander rennen und irgendeinen Scheiß suchen und dann verhungere ich wieder. Essen. Ich brauch Essen. Gute alte Frau, gib mir dei Geweih, der schießt den Hirsch, dann is geregelt. Was hammer da hinten? Ja, jetzt gehn mer noch mit zur Tankstelle, schauen mer uns noch. Wie? Wie gähnen? Spinnst du? Bist du halb voll? Aber was zum Trinken können mer langsam brauchen. Hammer da noch? Ja. Ja, da is, ach, der Zustand. Der Zustand von dene Sachen is offensichtlich dafür verantwortlich, ob mir dann en verrenkten Magen haben oder net. So, Kinder, ich weiß, dass 10 is, aber in die Tankstelle mag ich jetzt noch schnell reinschauen, weil die hat mich explizit daher geschickt, dass ich da nach Nahrung such. Tun se. Da war der fette Hirsch. Gib mir ein Geweih. An den frisst du 3 Monate noch net, das garantier ich dir. Sauberes Hirschenschnitzel. Einpaniert ins Viech. Da hinten rennen sogar zwei umeinander. So. Ja, ein bissel den Wildtierbestand ein bisschen anpassen. So, guter Mann. Gibt's jetzt bei dir da herin was zum Futtern? Gemischtwarenladen. Ja, what the fuck, das is überhaupt der Gemischtwarenladen. Das is ja dann quasi gar net Tankstelle. Hey, da han schon Sachen drin, die hammer vorher natürlich net gesehen, schau hin. Bissel was zum Geißen. Was hammer da? Kühlschrank öffnen. Wow, was hat mir jetzt das super Tolles gebracht? Nix. Absolutely nothing. Was hammer da? Wasserflasche. Nehmen mer mit. Wasserflasche können mer brauchen. Was hammer da? Eine Kühlbox. Ja, vielleicht, oh, eine Dose Sandalen, hätt ich jetzt fast gesagt. Geschmackloses Trockenfleisch. Das is vereinste Salzcracker. Lecker Salzcracker. Lecker Salzcracker. Hashtag Reime Monster, Bitch. Check mal, da is verschwunden am Boden liegt. Da kannst du eingeißen wie ein Viech. Was jetzt gleich mit da, weil sonst haut's uns wieder um. Sonst haut's uns wieder um. So, da muss es noch mehr geben. Essen, ich brauch was zum Essen. Und hier, Cracker, Salzcracker. Oh, Schokoriegel. Noch ein Schokoriegel. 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 So, hier ein bissel was aus dem Scheißhaus rausgerannt. Ah, da hammer, oh, Erste-Hilfe-Kasten, da is mit Sicherheit auch was drin. Ein schöner Verband. Ein bissel Antibiotikum, ja, das kann man auch brauchen. Kann man auch brauchen, is wahrscheinlich abgelaufen seit 1994, aber das is wurscht. Ja, das is einmal ein wenig Scheißhauswasser her, das hat noch nie net geschadet. Das kann man sich schon mal einpflanzen, wenn sonst nix da is. Was hammer da? Ah, da is, oh. Spitzenpfirsiche. Kinder, das sind net normale Pfirsiche, das sind Spitzenpfirsiche. Das heißt quasi so viel wie, die haben Strapse an. I'm gonna need to eat. Das verstehen jetzt bloß die Erwachsenen. Feuertonne! Kartonage. Da, was da alles zum Finden gibt. Oh, ein Betterl hammer da auch schon. Hier. PC, bissel Internet, bissel Windows 95. Oh, was hammer da? Einen Schlafsack hammer gefunden. Was da alles herin? Man muss ja bloß ein Licht haben, Alter. Nix drin. Nix drin. Warum is denn der zugesperrt? Warum is der eine Spind zugesperrt? Ja, die hammer schon mal gefunden. Was soll denn der Schund? So, jetzt tät ich mal vorschlagen, bringen mer mal der Alten das ganze Futter und schauen mer, was passiert. Na, bringen mer mal der Alten das ganze Futter. Also, wir haben da natürlich noch was übersehen. Was cool gemacht is in den Kartonagen und so, is da auch gern was versteckt drin. Das gefällt mir gut. Da muss man nämlich genau schauen. Das mag ich. Da, Schokoriegel drin. Nein, nein, kein Schokoriegel. Kein Schokoriegel. Da schau hin, man muss net genau schauen. Ja, auch noch Haufen Zeug drin, da is ein Haufen Zeug drin und wenn du net gescheit schaust, dann übersehst du da die Hälfte. Verstehst? Was in der Mikrowelle drin? Nein, is net. So, ihr Schokoriegel hier, Schokoriegel da und die ganze Schokoriegel. Bla. Go Energy Drink. Ja, wenn der net gesund ausschaut, Alter. Ja, wenn der net gesund ausschaut, Alter. Kasse, hammer schon durchsucht. So, jetzt waren mer aber sehr sorgfältig, ja? Jetzt waren mer sehr, sehr genau. Was hat er? Notiz im Orca-Dingsshop. Vielleicht sollte man das aber einmal lesen. Allgemeiner Hinweis für die Orca-Tankstellen auf Großer Bär. Da wir nicht mehr in der Lage sind, die angemessene und zeitnahe Vorratslieferung von unseren Verteilerzentren auf dem Festland zu gewährleisten, müssen wir unsere Vorratslieferung leider auf einen Termin pro Quartal reduzieren. Aus diesem Grund locken wir die Lockern wir die Einschränkungen für lokale Lieferanten. Dies gilt nur für unsere entlegenen Standorte. Alle Ork-Angestellten auf dem Festland müssen ihre Waren weiterhin von genehmigten Anbietern beziehen. Leck mi doch am Arsch, was hilft mir das weiter? Wenn ich jetzt da irgendwas gelesen hätt, von wegen, ihr Spacken lieferts das währenddessen da und da hin, hätt ich gesagt, jawohl, wer lesen kann, hat gewungen. Da gut, dass ich noch mal rundum geschaut. Alter, da is ja voll das Zeug drin! Brudi! War das jetzt grad? Was hab ich für Leiden? Spinnst jetzt total? Verstauchungsrisiko, warum? Bist jetzt umgestackelt, weil du die Dosen aufgehabt hast, du Trottel! Kerl, da hängt noch Trockenfutter an der Wand. Wo? Wo? Ich seh da kein Trockenfutter. Ich seh da kein Trockenfutter. Wo hängt denn da ein Trockenfutter an der Wand? Ich seh kein Trockenfutter. Wo? Brudi. Da hängen sogar Holzkochlöffel dort. Die wollt mich da interessieren, wie die Leit dabei kochen. Da, aber, also, Sau müssen wir jetzt selber essen, weil sonst sterben wir wieder. Moment. Was hauen wir uns da ein? Den Guten, da geben wir uns den Guten. Frischer Schokoriegel, Alter. Gönn dir, Brudi, gönn dir. Gönn dir. So. Heim zu holen. Stopf mir den Kühlschrank voll. Wenn ich da nicht die Knarre krieg, dann schlag ich sie einfach. Dann schlag ich. Weißt, auch Senioren haben ein Recht auf verprügelt zu werden. Oh Gott, der schmale Grat zwischen Sperrung und haha. Sprinten jetzt, sprinten, wir haben keine Zeit. Mister McKenzie, das muss schneller gehen. Da muss man sich einmal ein bissel Mühe geben. Aber mein Verstauchungsrisiko, was ist mit meinem Verstauchungsrisiko? Ich hab doch überhaupt nichts da. Warum hab ich mich jetzt verstaucht? Erste Hilfe, was kann man da tun? Tu mir jetzt da. Ruhe dich aus. Oh. Okay. Ist quasi zufällig, wenn man geht und man hat zu viel Dings. Das ist cool gemacht eigentlich. Das ist eine nette Spielmechanik. Ja, wenn du 5 Kilo, 35 Kilo hinterm Buckel um hast, das ist mir schon klar, dass du da mal umstackelst und dann bist du halt hin. Also hier, der Hacks. Jetzt Gas, komm. Was überladen? Wo? Ach, da rechts unten, das wird mir ja. Hey, Scheiße. Rayma, I love you too. I love you. I love you. Give me some love. Na, wie war das? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Merci dir. So, jetzt eine zur Alten. Gibst dir mal ein paar Spitzenpfirsich, Alter. Deine Mutter ist Spitzenpfirsich, Alter. Da. Bin wieder da. Weißt nicht einmal Hallo sagen, du Kotkahal, du Grobe. So, du kriegst jetzt übrigens nur zähes Hundefutter, das kannst haben. Schau mal. Oh, das zählt sogar. Da, da nimmst du mal ein wenig Hundsfutter, da, nimm. Eine mit dir. So, wie viel haben wir? 2300, das wird ja nie voll. Kinder, das wird ja nie voll. Nimmst du mal Zeit da Trinken auch? Wie viel Trinken haben wir? Wir haben einiges an Trinken. Gib ihr mal die 34 Prozent Kacke da. Ja, die geht da, aber nicht so viel. Egal, da kriegst du mal schlechte Wasser, das braucht sowieso keiner. Da, 0,11, hau rein. Trockenfleisch, das ist eh total wurscht. Da, hau rein ins Viech. Was haben wir noch? Den 22 Prozent weg, 22 oder 27 Prozent. So, jetzt wird's haarig. Das stellen wir auch noch rein. So, wie viel haben wir? Ah, die Hälfte, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Ah, wir haben noch so viel. Da, nimm sie mal geschmacklose Salzcracker mit 35 Prozent. Beschissener geht's aber wirklich nimmer. Da ist das Hundsfutter ein Hochgenuss dagegen. Geschmacklose Salzcracker, das ist übrigens eine Lüge in sich. So, es schmeckt nach Salz. Mann, wo haben wir den? Da, um mit dem Schund. 44 Prozent Dreck. Dreck. Nimmst, haben wir nichts mehr zum Trinken? Jo, haben wir noch genug zum Trinken. Schauen wir mal. 6100, ein wenig was möcht's nicht wieder. Herr Eisbrecher, und was hat das jetzt mit meinem Kellerfenster zu tun? Was? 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 Den versteh ich leider nicht. Aber was wir der Alten auf alle Fälle geben können, ist einmal 4 3/4 Liter Scheißhauswasser. Ja, ich stell mir jetzt, das jubelt mir sauber so unter, da sagen wir so, hey, ich hab einen sauberen Kanister sauberes Wasser, dass das aus dem Scheißhaus kommt, das weiß doch die gar nicht. Brudi, das weiß doch die gar nicht, du Scheiße, das zählt ja noch nicht einmal. Das zählt ja noch nicht einmal. Was geben wir ihr da noch? Ich mein, also Sardinenbüchsen kannst du noch haben. So, was hammer da? Dosenkaffee, ja, das is mei Kaffee. Ja, ohne Kaffee in der Früh, da kannst mi, oh Gott, ich brauch noch 800 Futter. Da hab ich nix mehr. Nimm mal, das nimmst du mir noch. So. Ja, 350 noch. Was nimmst du noch? Was hammer noch Schlechtes? Ja, unter 54, bei 54. Geschmackloses Trockenfleisch. Jawohl, schau hin. Schau hin. Schau hin. Kehre zur Grauen Mutter zurück. Bitte, danke. Gute Frau, geben Sie mir Ihre Knarre oder es schallert. Links und rechts eine. So. So, das hören wir uns jetzt noch. Have you been able to remember anything else about that night? Anything? Ich kann nichts hören. Find my friend? Back in that night. Gute Frau, ich kann nichts hören. Voices passing through town. I can hear them. Just outside the window. Was ist denn jetzt wieder kaputt? Hört sie einen Ton? Ja, keinen Ton mehr. But the voices carry. They are yelling. Ob ich en Bruder in Landshut hab? Nein, hab ich net. Wir reißen ja einfach jetzt für den Drilling. She's running. Hört sie en Ton? Ich hör keinen Ton. Warum hör ich keinen Ton? Do you wanna troll me? No one comes. Why didn't anyone help her? Yes. Why didn't they? They should have. Ton ist da. Warum hör ich keinen? They should have found her. Ganz leise. Ich weiß, der Ton ist allgemein recht leise in dem Spiel. Das ist ein bissel fragwürdig, aber warte, ich kann euch ein bissel lauter machen eigentlich. Also beim nächsten Mal zwar wieder broken, aber ist egal. So, ein bissel lauter. Ich hör nix mehr. Ich hör einfach nix mehr. Entweder hat sich mei Jetzt hör ich wieder was. Jetzt hören wir's jetzt so schnell. What about the tunnel? The only way out of Milton. The only way through the mountains. Okay, ein Tunnel. It's the only way she could have gone. So, jetzt hammer null mitgekriegt. Null. Moment. Abgeschlossen, schauen wir mal, was ist jetzt mit deiner Knarre? Die Graue Mutter glaubt, dass etwas am Tunnel, der aus Milton herausführt, geschehen ist. Untersuche ihn. M auf der Karte zeigen. Gib mir mal deine Knarre. Was ist jetzt mit deiner Knarre eigentlich? Ja. Was soll ich jetzt da sagen, gell? Kann ich jetzt auf den Kühlschrank zugreifen und kann das Futterzeug da raus tun? Ah. Ja, kann ich. Okay. Kurz war der Ton weg, Birger. Super. Also, auf alle Fälle, ich lese vor. Die Graue Mutter glaubt, dass etwas am Tunnel, der aus Milton herausführt, geschehen ist. Untersuche ihn. Okay. Aber heit nimmer. Bock auf das Spiel, ich mein, es sind konstant 800 Leute da. Es macht schon irgendwo Laune. Irgendwie. Ich frag mich nicht warum, aber irgendwie ja. So, wir drücken jetzt auf Speichern. Ah, is Ruhe. Kinder, dann is Ruhe. Broken. Hab's genau gesehen, Alter. Greenscreen broken. Na, so nicht. Na, so nicht. Birger 1, Greenscreen 0. Also ich, keine Ahnung, ich komm mir nicht, die Story trifft jetzt ein bissel dahin irgendwie, so recht viel rausgefunden haben wir noch nicht. Unser alte Alte fragt uns, hey, fliegen wir mal da hin im größten Schneesturm? Ich, weil ich halt ein geporteter Volldepp bin, sag ja, stürzt mir ab, sie ist weg. Jetzt sind wir bei irgendeiner gestörten Alten in einer Stadt drin und sucht mir Futter und Zeug. Und ja. Der Bruder, mein Bruder stinkt, wo ich jetzt mal lachen muss, schreibt genau, was ich mir auch denke. Es ist irgendwie geil, aber ich weiß nicht warum. Es ist irgendwie gut, aber ich weiß nicht warum. Das ist seltsam. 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 Ich sag, also keine Ahnung. Es ist schon irgendwie unterhaltend, so ist es nicht. Und es sind auch konstant 800 Leute drin. Das muss ich auch dazu sagen. Das ist auch nicht, das war bei Star Wars nicht. Ja. So, Freunde. Heit gibt's ein Rehragout, schreibt der Limmy. Am Mika gibt's ein Rehragout. Am Mika gibt's keinen Stream. Warum? Weil ich da in der Weihnachtsfeier bin. Dafür gibt's dann am Donnerstag. Eigentlich wollt ich ihn auslassen. Ich sag's euch, wie es ist, aber weißt du was? Dann tun wir am Donnerstag. Ist es in Ordnung? Oder vielleicht morgen. Morgen oder am Donnerstag? Du, das entscheid ich spontan. Aber wahrscheinlich eher am Donnerstag. Am Mittwoch kann ich einfach nicht, da ist Weihnachtsfeier und nächsten Montag ist der letzte Stream. Nicht für immer natürlich, sondern da ist eine kurze Weihnachts- und Neujahrspause. Das heißt, da bin ich mal 2 Wochen nicht da und dann geht's wieder ganz normal weiter. Und ich hab für nächstes Jahr sehr viele Dinge geplant, die momentan sehr schön in die richtige Richtung gingen. Da ist zwar noch ein ganz Stickerl hin zu dem allen, aber kann lustig werden. Aber da unterhalten mer uns dann nächsten Montag, da veranstalten mer mir e kleine Weihnachtsfeier, da werd ich mir auch mal en Glühwein genehmigen, mein ich. Schauen mer mal, wobei diese Geschichte mit Alkohol im Stream und so weiter is ein bissel fragwürdig. Ich red schon völlig nur über Sauferei und so weiter und wie viele Leute das ich schon ins absolutäre Koma geschossen hab, die eigentlich die nächsten 4 Jahre noch keinen Alkohol trinken dürften, das mag ich gar nicht wissen. Ja, und dann tät ich nämlich einfach sagen, das spielen mer schon noch mehr Runden. Das is auf alle Fälle noch einmal 2 Stunden wert. Auf alle Fälle. Auf alle Fälle spielen mer da mal hier, ja. Herr Tomkser, wer hat Mittwoch Weihnachtsfeier? Frag mich nicht. Ganz ehrlich, am Wochenende hätt ich keinen Bock nicht. Ich seh meine Arbeitskollegen Tag und Nacht, ja, gefühlt, da muss ich nicht am Wochenende auch noch draufhocken. Mir is es ehrlich gesagt wurscht, wann Weihnachtsfeier is und wenn's am Montag um 7 in der Früh is. So. Jetzt tät ich sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst en Daumerling nach oben da. Wenn nicht, lasst en Daumerling nach oben da. Wenn du den Abo-Button noch nicht gefistet hast, sauber hier, sauber von unten auf, ja, hier, sauber hier, dann fist einmal sauber den Abo-Button. Und wennst dein Schädel noch nicht in den Glocken eingesteckt hast, dann tust du's jetzt. Frag nicht warum. Hinterfrag nie. Sachen hinterfragen ist generell schlecht. Tu es. Freunde der Sonne, es hat Spaß gemacht. Zeit ist vergangen wie die Hölle, es ist Viertel nach 10, zack, vorbei. Wir sehen uns morgen oder am Donnerstag, wahrscheinlich eher am Donnerstag um 8 und dann sehen wir's schon. Freunde, es war mir eine Ehre, ich hoffe, euch hat's Spaß gemacht, mir hat's Spaß gemacht. Hab euch lieb. Ganz fest to your heart, bro. Küss dein Auge. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Ich wünsche euch eine schöne gute Nacht, einen schönen